Imi hakot sakisei forstsairayoseng hoppala. Oder muss ich nur schnell ein wenig zusammenputzen? Wart einmal, Kruzifix, hab ich da wieder umeinander gebreselt. Scheiß Diablo-Spielerei. Da hocken mit einer Hand spielen, mit der anderen Hand schleudern oder fressen. Hiegeschleudert, hiebreselt, hie alles. Wo ist denn YouTube? Wo? Wo? Hallo, oder fressen? Ja, Zeit is worden, Kruzifix. Wir machen jetzt das wieder, wahrscheinlich Schmiedi Werner, sonst Schmiedi! Popomann! Timmy Boy, ebenfalls Popomann! Oh, hoppala, die Hälfte vergessen. Harry! Ich hab net einmal Habedere gesagt. Kruzifix nochmal, ja, dann weg! Schluss! Grüß Gott mitenand, Evans, Birger und 1 Micke. Ich kann net einmal mehr Grüß Gott sagen, ist eh schon wurscht. Ist gleich Beste. Das ist übertrieben. Check, Bier check, Katz und Freundin check. Was? Katz deine Freundin? Hand aufs Herz. Hashtag no homo. Merci dir, Bussi aufs Nussi, Stefan. Videokassetten, wo? Was für Videokassetten? Zwecks VHS. Das wissen ja die Jungen gar nicht mehr. Die wissen ja gar nicht, was ein VHS ist. Die wissen ja gar nichts, wissen die. Skeletor, merci dir, remember, Leben ist eine endgültige Krankheit, die sexuell übertragen wird. Stinky Cheese. Das war der schönste Satz, den ich heute gelesen hab. Sag ich dir, wie es ist. Ballerkramer, merci dir! Hochachtungsvoll Boandel, Hashtag Hosenunfall. Der Hosenunfall, Hashtag Bremsspur-Squad. Merci dir, Kinkyfax, merci dir, Morgen mitenand, grüß Gott beinand. Leute, chillt die Kniescheibe. Ich kann nicht einmal mehr einen Haufen eigrüßen, einfach am Anfang, weil einfach, keine Ahnung, offensichtlich verspüren die Leute Zeitdruck. Ich weiß nicht, was los ist. Dragon! Ich hab noch nicht angeschaut. Ich hab angefangen damit. Am Anfang war schon ziemlich asozial. Ich hab noch nicht viel gesehen. Ich glaub, ich hab die erste Viertelstunde gesehen und bin ich eingeschlafen. Haben wir im Spotify drüber geredet, hätte ich fast gesagt. Im Podcast drüber geredet, ich weiß schon. Schau ich schon noch an. Dragon Crime, merci dir. Löwensepp, merci dir, aber der biggest fucking Stream. Dass wir wieder fertig sind am Ende. Hosenunfall, Osserbier. Ja, ich bin gespannt. Es ist halt kein Emika-Game. Es ist ein anderes Indie-Game. Ich bin sehr gespannt, was das kann. Wir lassen uns wieder. Nein! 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 Was kostet denn bei euch ein Kasten Bier, Alter? Aus Österreich. Was, ja, Hand aufs Herz, was kostet bei den Österreichern, bei den Lieblingsnachbarn ein Kasten Bier? Was ist denn mit euch? Wie mein Vater ein Dreiviertel Monatslohn. Also Vollgas im Monitor eingesprungen. Wer ist denn das wieder? Timmy Bird, Resub. Merci dir, Leerzeichen, Leerzeichen. Merci dir. Alter, Zeitung unterlegen. Ich hab mir Zeitungen ausgegangen, Alter. Wir haben schon im Endspurt des Horror-Oktobers, Alter. Das war der Andi Wand. Ein ganz herzliches Grüß Gott an ihn und den ganzen anderen Gestörten. Da war ich gern. So, und jetzt dürfen sie uns gleich nochmal hören, weil's so schön ist. Opa. Nein, das ist was anderes. Haselnuss, nom, nom, lecker. Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, nom, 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 nom. Ich merk mich grad selber dabei singen, wie ich das aufgenommen hab. Vor, keine Ahnung, das ist ja schon 10 Jahre alt oder so. Völlige Behinderung. CVRBSCMP, keine Ahnung, wer soll denn den Namen aussprechen? Sag mal, Trinkspruch, jedes Mal, wenn du lecker oder sagst, einen saufen, ich hoffe, ich stirb nicht. Ja, es wird gut. Es wird ein guter Abend. Ich sag das gleich, wie es ist, ich weiß nicht, was Paranormal VHS kann. Es ist auf alle Fälle auch wieder ein kurzes Indie-Horror-Game. Scheiße, den Entwickler hab ich jetzt kurz, hab ich nicht am Schirm, aber es ist auch wieder so ein Film. Was ist denn mit, nein, Mister DM, nicht, nicht, komm, nicht. Die Schweiz sagt euch, sauft, ihr Narren. Hängt so ein Kasten Bier dran. Sauft, ihr Narren! Mister DM, as always, merci dir. Du hast Donation-Verbot. Weiß ich nicht, wie lange hab ich gesagt? Nächstes Jahr November Minimum. Gelangt das? Übernächstes Jahr. Grüße in die Schweiz. Nur nix mit Vollbier-Squad-Tattoo. Nein, das dürfen wir nicht. Nein, das bereust du garantiert. Stell dir vor, ich wär auf einmal zum absolutären, noch einen schlimmeren Hurensohn, wie ich eh schon bin. Dann hast du Scheiße irgendwo am Arsch oder was weiß ich wo. Grüße in die Schweiz, danke dir. Oachkatzel, merci für den Zwickel. Ja, Ersatzbuchsen aus und hurra, Bremsspur-Squad. Ich darf erst gar keine Hosen anziehen. Das ist die sicherste, bist auf der sicheren Seite. Hock dich am Boden, ja, scheiß den Boden voll, das ist okay, dann kannst du deiner Mom sagen, hey, wisch zusammen, ich kann nicht, weil's mich hebt. Simon, merci dir. Leute, nochmal, weil ich schon wieder so viel Superchat-Donations seh. Bitte, Benutzt, wenn überhaupt, das hab ich letztes Mal schon gesagt, den Link in der Beschreibung direkt über die normale, ja, PayPal-Seiten, wenn man so will. Da gingen auch andere Sachen über die normale Donation-Seiten, weil so ihr einfach 30 % YouTube in den Arsch steckt. Okay? Dankeschön. Außerdem kennt ihr es nimmer zurückziehen, ich kann's nicht zurückgeben, wenn euch einmal ein Malörchen passiert. Abgesehen davon, gute Nachricht, der Herr Köth hat sein Geld wieder gekriegt. Very nice. Muss ich sagen, aber auch Respekt, YouTube, muss man sagen. In die AGBs steht nämlich drin, done is done. It is what it is. So. Simon, merci dir. Atka, merci für den Resub. Alter, jetzt haben wir da zwei, was? Haben wir 2 Jahre auch schon voll. Auf ein schöner Zeitungsunterlegeabend. Die letzten Horror-Streams waren lustig. Danke für die überragende Unterhaltung. Das hab ich so auch noch nicht gesehen. Ja, Herr Atka, du bist ja schon sehr lang dabei. Das bedeutet mir sehr viel. Küsschen aufs Nüsschen. Tobi! Liebe Kolleginnen außen, ich wünsche einen angenehmen Abend. Tobi, merci und der Steve-O. Servus, Birger, du hast dich wieder erinnern können, was Project Nightmare ist. Na, was war denn Project Nightmare gleich? Du hast, ja, ich hab's im Kommentar gelesen. Ich weiß nimmer, was war. Lass, Bube! Ich muss abbrechen. Ohne Scheiß, Leute, bitte hört's mit den fetten Beträge auf, bitte. Und kauft euch halt ein scheiß Pulli oder ein scheiß T-Shirt oder beides oder was. Da geht beides in den Preis ein. Ja gut, nicht ganz, leider Gottes. Aber ein Pulli kriegst du dafür, einen gescheiten. Wir haben ein neues Horrormotiv. Vielen Dank an alle, die sich da am Montag schon eins genehmigen. Jetzt kommt der nächste. Na! Was machst du? Du Geilist. Du Geilist. Geilist ist ein schönes Wort. Hashtag Geilist ab in den Chat. Alter, bitte, hört's auf mit den überdimensionalen Beträge, bitte. A grad wenn's was Neues gibt, da habt's was davon. Und nicht bloß mi fetten Trottel auf dem Monitor, der in das Mikrofon einblärt, was ein Storch ist. Jacke, merci für den Zwickel. Stefan, merci für den Euro. Schluss jetzt mit der Scheiße. Kruzifix nochmal. Ein kleines Servus aus Schweden. Nein! Hobe DRRT, Punkt auf an geilen Stream, dass da a neiche Hosen kaffen konnst und mindestens oa Kisten Bier. Liebe Grias aus Oberösterreich. Ja, woher denn auch sonst? Ich weiß nicht, in scheiß Österreich gibt's offensichtlich nur zweistellige Beträge. Mit einem Fünfer vorn dran. Minimum. Was ist das jetzt wieder? Der nix. Ja, wieso wird denn der schon wieder nicht angezeigt? Vor allem, wenn's neue Mitglieder sind. Warum wird das aber nicht angezeigt? So, um 8 nach ist Schluss. Dann zeig ich euch, warum ihr eure Donations aufhören sollt. Ich möchte es euch gern zeigen. Aber ich kann nicht. Fabi, welcome to the squad. Da wo er hingehört, so, und nix retriggern wir einfach, weil wir's kennen. Ab in den Chat, habe die Ehre an den Nix, habe die Ehre an den Fabi, merci für die Mitgliedschaft, welcome to the squad. So, Schluss jetzt! Freunde der Sonne. Ich sag das jetzt, jetzt kommt der Timmy Boy noch und dann ist Schluss, aus, Ruhe. Schluss, aus, Ruhe, weil ich euch was zeigen muss. Was ist denn schon wieder? Habt's schon wieder aufgehackst? Ist ja schon alles Bescheid. Ja, super, dann gibst dem Fetten nur 800 Euro Trinkgeld, weil, weiß ich nicht, irgendwie muss der Trottel sei Wurscht aufs Brot aufkriegen. Was weiß ich, was euch da überdenkt. Merci. Herr Ruhetag, du darfst es. Du bist lang genug dabei. Du hast die Ansage schon oft genug genossen. Merci für deinen Resub. Franken-Squad! Normalerweise immer im Nachhol-Squad, ja? Und fleißig am Kommentieren, ich weiß das. Leute, jetzt hört's. Leute, Dankeschön. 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 Es ist unfassbar, dass das nicht aufhört. Es ist immer noch. Jetzt mache ich diese Scheiße hier seit 7 Jahren. Und es hört nicht auf. Was sagt eigentlich mittlerweile de Steuerberater dazu, Vierhead? Weiß ich nicht, die dreht sich schon seit 5 Jahren im Kreis umeinander und fragt sich, was ich tue. Nee, wart, Steuerberaterin, O-Ton. 5 Minuten nachdem ich zu dir einergehe. Auf der Bierbinn steht ein kleiner Besoffener. Die haben schon viermal eingewiesen wegen euch Trottel! Es hört einfach nicht auf. Mike, merci dir. Fade to Black, merci für den Discord Resub. Nein, mein Gott. Und immer wieder denk ich mir, was würde passieren, wenn ich mich 2 Stunden lang hier hinsetze und nur in diese Kamera brüll, wie ein Affe. Wie ein Affe. Eigentlich jeder andere tät's tun. Jeder. Jeder. Schmidti, merci. Link Mike, merci dir. Fade to Black, welcome to the squad. Ginti, merci für den Resub. Lausbur, merci für den Fünfer. Nochmal, Schluss jetzt. Ower heit net in mei Hosenscheiß Squad. Aber heit net in mei eigenes Bett, spread the shit. Scheiß da hinten ins Gesicht. Hoppala, Entschuldigung, ins Bett. Nicht ins Gesicht. So. Wongel 2.0, mach's halt mal, ja. Und selbst da steckt dann mehr Content drin als beim Wongel-Trottel. Okay, kann sich eh kei Sau mehr geben. So, Timmy Boy, so, Alter, da, Alter. Und weiß Susche wos no amol, wos dann los ist, ower. So, Gichtgesicht. Den nimmst jetzt, weil den hast jetzt Gott sei Dank über die normale Donation-Link gemacht. Jetzt mach ich die Alert-Sounds aus und ich mach sogar die Anzeige davon aus. Ich bedanke mich ganz herzlich, den ziehst du jetzt zurück. Und dann gehst her, da, seriously, danke an alle. Und dann gehst her, Achtung, zeig ich euch was, das, was ich eigentlich die ganze Zeit schon herzeigen wollt, jetzt tu ich mich da einmal drüber, mach euch einmal aus und zeig euch das. Wir haben seit Montag endlich, nach 5 Jahren, bei mir im Online-Shop ein Horror-Oktober-Motiv. Ein Horror-Motiv. Den ziehst jetzt zurück und jetzt kaufst du verfickte Scheiße nochmal. Das Poster, das große, das T-Shirt und ein Pulli. Und das kostet weniger wie den Hunderter, den du jetzt da grad einergeschissen hast. Und dann hast du sogar noch was. Und, mit Verlaub, das erlaub ich mir jetzt einfach, sogar noch was ziemlich Cooles, weil das Motiv wirklich geil geworden ist. Vielen Dank an alle. Raus jetzt mit der Scheiße und geh da hin, birgerwear.de, und mach das, so wie ich's gesagt hab. Sonst wird lästig. Ihr kennt's, ich versteh's nicht, wenn ich mich da hersitz. Ich versteh's nicht. Dann habt's was davon. Momentan dauert's einen Tag länger ungefähr, so 4 Tage, 5 Tage, bis das Ding da ist. Es wird on demand gemacht. Nimm es bitte. Ich hoffe, es gefällt euch. Bitte press F für den Chris, das ist der Zeichner vom Trachtman. Das ist ein Comic-Superheld übrigens, da kann man auch mal vorbeischauen, trachtman.de. Der macht das alles selber und der zeichnet für mich die meisten meiner Merch-Motive, nicht alle, ein paar mach auch ich. Zum Beispiel fangen wir da übernächste Woche damit. Und überhaupt und sowieso. Und für ihn übersetz ich seine Comics übrigens auf Boarisch. Also darum kann man gleich fünfmal reinschauen. Ja, da geb ich mir auch Mühe dafür! Da kann man mal reinlesen! Der Fettsack hat auch mal irgendwas da in seinem Leben! Steve, merci, Dominik, merci. Schluss jetzt. Du, Veronika, merci für deine Mitgliedschaft, Karöttchenbauer, merci, René, merci. Und an alle merci, die sich so ein Ding genehmigt haben. Da war am Montag waren schon einige dabei. Ich hoffe, es gefällt euch. Und jetzt ohne Scheiß, es ist absolut ridiculous, was ihr da betreibt. Es ist absolut weder gerechtfertigt noch irgendetwas. Noch irgendetwas. Mir fangen mer jetzt mit dem Spielen an. Mir spielen mer heit Panamera Flow. Start das Spiel, du Mongo! Ich rast komplett aus mit euch. Ich sag's euch, wie es ist. So. Ja, gelang jetzt schon. 4 Sekunden drin, okay, gelang! Schluss, aus! Wir fangen jetzt schon wieder leicht in der Arschgrunze zum Schwitzen an. Was ist jetzt? Warum ist der Ton aus? Nix Ton aus. Dankeschön. So. Han wenigstens da, da lassen wir so. Ja, gut, passt. Vielen Dank an die Veronika Krötchenbauer, René, Undrummable, Florian, Alex, der Bazi und Steve. So, Schluss jetzt mit einer Kacke. Snoopy, merci für den Resub. Das Wichtigste im Horror-Oktober, ihr kennt die Ansage und wer es nicht kennt, der halt sich gefälligst dran, was ich jetzt gleich sag. Du holst jetzt Kopfhörer, wenn's keine hast. Du hast mich schon richtig, wie ich hab keine Kopfhörer. Kauft eure! Jetzt einmal den fetten Trottel nicht 100 Euro hingeschissen oder 40 oder 10. Kaufst dir Kopfhörer. Dann gehst du mal an die Tür und machst das Licht laut. Und wenn du schon unterwegs bist und nimmst nur Tageszeitung, ich weiß nicht, wer heit noch Tageszeitung hat, aber da feilt's ja irgendwo am Willen, okay? Und legst es drunter. Ziehst die Hosen aus und dann soll's dir ganz genauso schlecht gehen wie mir. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir fangen mal einfach an. Wir sind ja Journalist, das ist alles, was ich weiß, und haben mal wieder so eine gestungene Kamera. Und wir haben ja die ganze Zeit so ein bisschen einen Kameraeffekt. Also nicht schimpfen, wir lassen uns nicht mehr von der Grafik blenden, ob die gut oder schlecht ist. Okay? Das ist mal das Allerwichtigste. Pombe, der Schluss jetzt! Die verdammten Straubinger. Florian, Fent Florian, Roman, Hughutz. Gut, das ist ja wieder scheiß fucking Member Maker. Merci für eure Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Ab in den Chat, Flo, Roman und der Kuh. Bussi aufs Nussi. Pombe, du hältst jetzt dein Maul. Alle halten jetzt einmal euer Maul. Spielen wir jetzt da irgendeine so eine scheiß gestörte Scheiße, wie man es irgendwie. Ich hasse den Oktober! Was mach ich hier? Oder wenn das Spiel so ausschaut, dann. Tammy, merci dir. Ich bin seit Jahren an verschiedenen Orten auf der Suche nach paranormalen Aktivitäten, aber ich habe nie welche aufgezeichnet, was mich dazu brachte, an ihrer Existenz zu zweifeln. Im heutigen Vlog werden wir eine Nacht im Crimson Hill Hospital verbringen, wo Gerüchte zufolge aus unbekannten Gründen grausame Experimente an den Patienten durchgeführt wurden. Das hatten wir doch schon mal. Das Krankenhaus wurde auf mysteriöse Weise verlassen und gilt nun als heimgesucht. Die Polizei hat den Zutritt untersagt, bis sie ihren eigenen Ermittlungen abgeschlossen hat. Ich bin James vom Paranormal VHS-Kanal, nur mit meiner VHS-Kamera ausgestattet, mit der ich das Paranormale einfangen kann. Und wir fangen gleich an. Herzlichen Glückwunsch, James! Herr Köth, merci für den Resub. Bussi aufs Nussi. Girgel, merci für. Also nicht erschrecken, die Grafik gehört so. Gehört, weil man mir nur, schau mal mir nur durch die Kamera, seh ich, oh Gott. Es ist einfach scheißegal, wie die Grafik ist, Mann. Haben wir mal Taschenlampen, das ist schon mal gut. Kann man zoomen. Okay. Was ist das wieder für ein Krankenhaus, das mitten im Wald steht? Ich seh Stoppschädel. Oh, der Sound ist auch schon wieder asozial. Komm, hör mir auf. Ich weiß überhaupt nicht, hier gibt's da einen Weg. Okay. Press F für Taschenlampen, ab in den Chat. Simon, recht hast du. Ja, mein Instinkt hat mich geführt, Alter. Spiel ein bissel zu laut. Sagt das noch jemand so? Wie schaut's aus? Bin ich zu leise? Seid ihr zu laut? Keine Ahnung, was ist da los? Ist das okay so? Versteht ihr mich? Versteht ihr was? Ja, da hast du absolut richtig recht, Herr Winky. Der Haupteingang ist versperrt. Ja, dann lass uns die Hintertür nehmen. Die Hintertür des Krankenhauses. Ja, sicher. Ich sollte einen anderen Weg finden, um hineinzukommen. Wie wär's, wenn wir einfach wieder ins Auto steigen und heimfahren, du Trottel? Du hast absolut recht, Mister Winky. Es gibt tatsächlich. Oh, krieg ich schon wieder einen Schlaganfall, aber was ist das Auto? Leuchtet da hinten irgendwas hell, oder muss ich ums Haus schleichen? Kann man sprinten? Kann man sich ducken? Nichts dergleichen. Da wird aber der Warz jetzt ein wenig hau! Oh, jetzt hab ich gemeint, da liegt jemand. Ah, ich kann nix sehen, jetzt hör auf! Stimmt sogar das Datum von der Kamera, das stimmt. Hab ich auch grad drüber nachgedacht. Rechts unten wird dann wahrscheinlich automatisch der Tag von heute. Ey, da mir schon wieder irgendetwas nachgruscheln, Alter. Das is am Rudi sei Schanzengeheimgang. Jetzt lass mal den Rudi in Ruhe, Alter. Ja, rechts rum geht's anscheinend net ei. Ah, die Grafik macht mi a wenig fertig. Ich sag das, wie's is. Net weil's so schlecht is und pixelt is, sondern der Stil davon is irgendwie unangenehm. Hirschi, merci, Nyx. Der Nyx hat einfach nochmal subscribed? Hä? Hä? Wie geht das denn? Der Fünfer-K. Tab, Ziele ansehen. Finden Sie einen Weg, um in das Krankenhaus zu gelangen. Ja, ich bin dabei, Alter! Jetzt chill mal die Kniescheibe. Was is mit dir? Irgendwo wird's schon an der Seite nei, oder net? Ja, da, Sechser, es is schon a Loch drin. Alter, weißt du, da lassen se a Loch im Zaun und dann dun se a Stoppschaltel. Ja, alles klar. Also ich seh kein, ruckelt's schon wieder, oder? Alter, es ruckelt echt krass. Was? Hätt's net richtig rum, jetzt passiert, glaub ich, noch nix. Hätt's da mal a Sens mitgenommen? Also, ich glaub, also ich hab jetzt auch net den Eindruck, dass irgendwas ruckelt. Ich tät das bei mir auch sehen, wenn Frames verloren gängen oder sonst irgendwas. Ah, wart einmal. Ah, ich hab tatsächlich grad a wenig a Verbindungsproblemchen. Ruckelt gar net, Alter. Halt. Wo hammer mir eigentlich schon wieder? Warum is, was? Ja, toll, das is a richtig gute Idee. Ja, gehen wir die Blubbatzerl nach, weil kostet, is ja wurscht. Was muss ich da? Weiß ich net, hab ich das jetzt vorher runtergeholt oder was? Hallo? Halt doch dei Maul. Okay, hi! Mir haben offensichtlich ins Scheißhaus eingebrochen. Grüß Gott. Ah! Nix mehr, wieder ein neues Mitglied. Dankeschön, du bist ja schon zwei, ich versteh's net, Digga. Ich halt jetzt mein Maul, weil mir langt's schon wieder. Was müssen wir überhaupt da? Erkunden Sie das Krankenhaus. Okay, super. Warum noch ein Krankenhaus, sag? Ja, das mein ich mit dem Grafikstil, so, der is so, ja, so VHS-mäßig halt. Ja, die Jungen unter euch, die werden's einfach net wissen. Kann man eigentlich net sprinten oder so? Girgel Sepp, auch merci für deine Mitgliedschaft. Jetzt is wieder gut, Leute. Es is okay jetzt. Chillt die Kniescheibe. Welcome to the squad, habe die Ehre, Girgel. Schluss jetzt. Mittlerweile haben wir ja doch schon ein bissel abgehärtet. Da kann man schon mal ein, 2 Meter. Juli, Kruzifix, was is denn mit euch? Dankeschön. Welcome to the fucking squad. Ab jetzt heißt man fucking Squad und fick mal alles, was net bei drei wegen dem Jumpscare schreit. VHS war die geilste Zeit. Herr Baumgartner, da haben Sie tatsächlich recht, da war die Welt noch in Ordnung. Da hat sich zwar auch wahrscheinlich alle zwei. Was man sagt halt, ein Scheißdreck! Ich sollte mir ein Zimmer suchen und bis zur Hexenstunde warten. Ich mag aber net bis zur Hexenstunde warten. How about that? Suchen Sie sich ein Zimmer. Ja, sag einmal! Wer hat denn eigentlich im Krankenhaus im Wald Strom laufen lassen fürs Exit-Schältel? Das Exit-Schältel wird uns nicht weiterhelfen, glaub ich. Was ist denn das da aber? Ist das eine Kaserne oder ein Massengrab? Da hinten blinkt was rot. Napoleon Bonaparte, merci dir, Birger, wie immer bist der feinste Lecker am Platz. Grüße von Rudi aus Buddeln und Rita aus Weiden. Das ist also ein steinalter Insider. Ja, ich erklär jetzt nicht weiter, was das zu bedeuten hat. Wer's nicht weiß, kann sich glücklich schätzen. Da kann ich irgendwie sprinten oder so ein Scheiß. Ah, da hinten schaut's doch gut aus. Also ich rechne da jetzt nicht damit, dass da jetzt schon irgendwas eskaliert oder so. Es ist natürlich eine absolut unangenehme Scheiße da schon wieder, aber gut. Ah Gott, wer macht denn das hier nicht? Sag mal! Deine Arschlochklinken! Is this a room? Kann ich da Hexenheisel warten oder was weiß ich, was? Is this a room? Ja, Kinder, wie soll ich denn? Ich schwör's dir, wenn uns da wieder irgend so a Arschloch nochlauft da herin, dann krieg ich en Vogel, das is schon klar. Die Türaufmacherei macht mich fertig! Ah, das, ja, da war vorn versperrt. Oh Gott. Wieso kann ich mich net ducke? Wieso kann ich mich net ducke? Steht da hinten jemand? Leck mich, ich geh da ei! Ah, natürlich, dann geh ich net ei. Ich schwör's dir, die erste Scheiß. Was? Die erste Scheiße, die mich anspringt. Was? Was? Ah! Was? Oh Gott, einfach nur laut, oh Gott, oh Gott. Ich hasse den Oktober. Ich hasse das Spiel. Ich hasse euch! Und das Arschloch, das das Spiel vorgeschlagen hat, hasse ich auch! Was is denn da jetzt passiert? Ich hab nix gesehen. Ich glaub, da is vorne a schwarzer Fleck vorbeigegangen, aber ich hab's halt net gesehen. Stockfinster is in der Scheißbude. Ach ja, jetzt blinken auf, Alter. Friends, merci für den Resub. Das Mondscheid war's! Ich mag dich net! Zumindest heit. Geh weg! Das is a Hassliebe, du musst verstehen. Wir müssen immer noch Zimmer suchen. Da is eine Bücherei. Oder? Okay. Das is so enge Gang. Ich weiß ganz genau, was da wieder ums Eck passiert. Hau ab mit deiner Scheiße. Deiner Scheißbehinderung. Was? Oh, da kann man was tun, ne? Aha. Bröckelnde Wand. Bröckelnde Wand is wichtig. Ja, da hat mein Zelda schon gelernt in den 90ern, da muss a Bombe hin. Wenn's mich fragst, okay, leck mich, ich weiß nicht, das is immer so, nach die ersten drei, vier Horror-Streams weiß man genau, was jetzt gleich für eine Scheiße kommt. Mir is wieder. Ah! Was? Was is das denn für eine Scheiße? Ah, komm, Alter, ich hab schon einmal gehört, was dein Maul jetzt, du Arschloch, was war das jetzt wieder? Wahrscheinlich hab ich in die falsche Richtung geschaut. Herzlichen Glückwunsch, Birger. Das haben Sie gut gemacht. Was das kommen sehen? Irgendwie hab ich schon kommen sehen. Schatzi, mir is wieder, was is denn? Ach, seit wann werden denn mir da Subscriptions angezeigt? Jetzt check ich's erst. Das is ja Subscription und keine Mitgliedschaft. Schatzi, merci für die Subscription. Seit wann sieht man das? Hab ich noch nie gesehen, wenn jemand einen Sub da lässt. Also ein Abo da lässt. Schatzi! Ja, da kannst du umeinander lurken. Jetzt seh ich sogar die, die umeinander abonnieren, ohne dass man's sieht. Haha. Anna, merci für den Resub. Gleich kommt der Gespenstersepp. Der Gespenstersepp, den kannst du nicht einmal aufs Maul hauen, weil's durchhaust. So, find ich jetzt dann bald einmal ein Zimmer. Ich mag eigentlich jetzt schon nimmer, keine Ahnung. Na? Da is ein Zimmer. Is this a room? Zum Öffnen dieser Tür ist ein Schlüssel erforderlich. Ja, auch ganz was Neues. Freilich durchsuche ich jetzt das ganze Krankenhaus. Königin Elsa, merci dir. Grüß dich. Tirschenreuth, du bist die Erste, von dem ich einen Livestream gern anschau. Ha! Siehst du's? Life goal reached, bitch! So, was is jetzt da drin los? Leg dir dann einfach da die Zeitungen ein! Mach's wie der gute alte Vollschiss-Squat! Und dann legst du halt einfach mal da die Zeitung ein und schlaf da unten. Das is eh schon alles wurscht. Oh, da Blut. Ah, siehst du, das is die Gamer-Intuition, ich gebitte dich. Da seh ich einen roten Fleck, da weiß ich, dass man da die Schublade aufmachen muss, Brudi. Schlüssel abholen. Ja, wart, abholen. Ich hab den Schlüssel abgeholt jetzt. So, ich hab den Schlüssel jetzt. Lass mich raten, wenn ich da jetzt zurückgehe. Und irgendein Arschloch und das, wo ich wieder nix sag, das einfach nur laut ist. Das ist fast wie ich. Tür entriegelt. Ja, machst du uff. Leck, jetzt hab ich gemeint, da steht einer, derweil is einfach bloß ein Träger an der Wind. Gott, ich bin schon völlig im Arsch. Alter, 2 Wochen noch! Dieser verschissene Hurensohn-Oktober kann mich mal am Arsch lecken! Im Arsch! Am Arsch! Drin, draußen! Alles, was ihm taugt. Problem an dieser Geschichte. Da ist jetzt das einmal ein passables Zimmer, das schaut doch gut aus, da können wir doch heiteln. Da ist sogar ein Videorekorder, Alter. Was müssen wir noch da? Suchen Sie ein Zimmer, um bis zur Hexenstunde zu warten. Ja, was ist das? Nicht gut genug, das Zimmer da? Was möchtest du denn jetzt von mir? Was mir schon wieder nicht gefällt ist, dass das schon wieder so konzipiert ist, dass man sich da so verstecken kann und so ein Scheiß. Alter, wenn ich da vor irgendeinem Hurensohn in dem scheiß Krankenhaus davonlaufen muss, dann scheiße ich, dann schreibe ich meinen Namen mit Scheiße an die Wänd. Nackerten Arsch! Opa geil, merci für die Mitgliedschaft. Bussi, Nussi! Schluss jetzt mit Schluss. Ohne Schmarrn. Was ist denn heut schon wieder? Ist heut schon wieder, weiß ich nicht, es ist mitten im Monat. Hat nicht einmal Lohntüten gegeben. So, was ist jetzt da mit dem Zimmer? Dieser Raum ist ideal zum Warten. Ach so, und der andere nicht. Ach so, ja, okay, da nicht einmal dir, du Trottel. I can use the candles from the box to light the room. What? Okay, warum mittendrin Englisch, weiß ich nicht. Das ist wahrscheinlich Übersetzungsfehler. Man kann die Kerzen benutzen aus der Box, um ein Licht zu machen. Okay. Ja, Indie-Games, da geht das alles ein wenig. Weiß ich, ist super. Spitze. Was ist? Stell jetzt einfach keine Fragen. Lass uns im Bett warten. Mei Aldi, niemals. Ah! Warum? Ah! Ja, mein Gott! Ja, 3:05 Uhr, das war schon halb die beste Zeit, um im Krankenhaus umeinander zum Schwanzeln, du Trottel! Mach's Licht an! Ja, natürlich ist der scheiß Hoder noch draußen jetzt fort. Hast lang gewusst, du Idiot sind, du Arschloch! Ja, was ist der Plan? Erkunde das Krankenhaus während der Hexe. Na! Na! Möchte das nicht. Das ist also meine Aufgabe. Erkunden. Ach. Oh, Darth Alien WB, Alter. Lang nicht mehr gehört. Just wieder erkannt. Fabi, merci wieder neu unten sind. Wichtig, wichtiges Detail. Ich mag nicht wieder angeschrien werden. Na? Ich mein, was gibt's jetzt zum Erkunden? Da geht's nicht weiter da hinten und überall anders war ich schon. Was wollen Sie? Ich hätt gern wenigstens irgendeinen Mini-Indikator. Irgendwo. Jetzt check ich erst, wer der Herr Bauer ist. Bist du bloß noch besoffen? Was ist mit dir? Merci dir. Da geht's halt nicht weiter, da gibt's kein. Ist das eine Tür? Nein, das ist eine Trage. Ja, bringt's mich heim damit. Wieso kann ich eigentlich nicht sprinten? Jetzt warte mal, jetzt muss ich mal schnell was schauen. Optionen. Kontrollen. Keybindings. Rückwärts. Zusammenwirken. Abholen, Kamera fokussieren, laufen. Left Shift. Wieso? Ich drück die ganze Zeit schon Left Shift und kann aber nicht laufen. Wie ist wieder angelogen? Ah! Nicht auf F drücken. Press F ist ausnahmsweise mal eine schlechte Idee. Schlechte Idee. Nix mit F. Satz mit F. War wohl Jeff? Was? Ja, ich kapier's halt aa net, was soll ich jetzt da machen? Gehn mer da mal runner, schauen, was da los is. Ach, da is aa noch was. Scheiße, jemand hat die Tür verbarrikadiert. Ja, Scheiße, Alter. Embryostellung, Pulsadern aufschneiden, Ende Gelände. Ja, wer hätte das gedacht, dass das net aufgeht? Supi! I wanna die. Mir gelangt's halt jetzt schon. Das ist wieder ein wunderbarer Beweis, dass es scheißegal ist, wie die Grafik ausschaut, ich bin trotzdem einfach im Arsch. Popomann. Weiß ich net, gibt's oben irgendwas? Hallo? Immer diese Kraftausdrücke, ja. Kräftige Kraftausdrücke. Roman, merci dir. Was is jetzt das da? Das war mei... Da hab ich doch Schlafi Schlafi gemacht da drin, oder? Nein, das war der andere Raum. Hä? Bin ich weggeschwommen? Nein. Na, hau mir bloß ab mit der Scheiße wieder! Ich sag dir was! Anhalten, ne? Na, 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 net. Ach Gott, Alter, oh Gott, oh nein. Oh Gott, wann is endlich November? Ich hab so viel Gänsehaut und ich weiß eigentlich überhaupt net, warum. Alter, da hat einfach bloß irgendjemand Kerzen ausblasen. Ah, Luis, merci dir, Roman, merci dir. Schluss jetzt mit der Donaterei. Kann jetzt nimmer. Ach so, auf einmal is jetzt das Regal wieder weg. Halt doch dei Maul! The Chosen! Ich bin the Chosen One, vielleicht bin... What? Na, na. Na. Wieso hab ich jetzt da... Das check ich jetzt net ganz. Macht überhaupt keinen Sinn, ey. Ach, das wollt ich kombiniere, kombiniere, war gar nicht meine Tür. Is jetzt die Tür da hinten aufgegangen, ja. Ah ja, ich verstehe. Was is denn jetzt? Alter. Wieso bin ich so erschrocken, dass einfach der Ton kaputt war? Marcel, merci dir. Halleluja! Was muss ich denn überhaupt da? Immer nur erkunden, du Meister, die haben dich da drin eingesperrt. Was gibt's da lang zum Erkunden, du Arschloch? Was is das? Zeichnung von einer Küch. Kühlschrank, Oberschrank, du Trottel, hast den Unterschrank vergessen. Was is das? Ohne Waschbecken wärst net weit gekommen in der Küche. Ja, ja, Zielführung is, wenn ich auf Tab druck, steht dann rechts oben, was wir zum Tor haben, deswegen hab ich auf Tab gedruckt. Erkunde das Krankenhaus während der Hexenstunde. Wir rennen einfach bloß behindert umeinander und schauen mal, okay. Ich tät gern heimschauen. Da is schön. Da is schön. Ja, ich hab auch erst mal kurz ein seriöser Eindruck, es kann eine Map sein. Es hat so ein bisschen den Eindruck, als wäre es eine Map, aber irgendwie auch nicht. Dafür is es schlecht gezeichnet. Okay. Außerdem ist da, ja, das scheint mir eine Standardtextur zu sein, aber vielleicht hat's noch eine Bedeutung im weiteren Spielverlauf. Wer weiß das schon. So. Oder irgendwo. Ich mag nix mehr erkunden. Ich mag heim. Ich möcht jetzt gern heim. Was is das Weiße da? Lass mich. Lass mich. Lass mich, lass mich, lass mich. Wie, kann sich irgendjemand merken, wo mir sind? Wenn mir da jetzt noch irgendwas suchen müssen, dann. Sind das Pistolenpatronen? Bitte sag ja. Na, schade. Ich hab aber nicht den Eindruck, dass man mir da irgendwas. Ah, da kann man. Alter, ist das scheißdunkel. Ja, es ist einfach nur scheißbeschissen finster. Ich seh halt en Scheißdreck, deswegen geh ich eh schon so an der Wind dort, damit wir wenigstens irgendeinen Indikator haben. Was mir mal am meisten nervt, ist, dass ich nicht laufen kann. Das ist einfach nur ein langer Gang da, oder was? Lift. Lift vom oben. Ah, tun wir nicht. Offensichtlich tun wir das nicht. Hey, wir haben eine Tür. Was? Eine? Was? Ach, die geht einfach so auf, okay. Also ich geh extra an der Wand, damit ich auch was seh, weil es ist schon gescheit finster, gell? Ist schon. Strom hat nur das Exit-Schüttel und der Geistermann. Wo ist denn das Licht hergekommen? Weiß man nicht. Mag keine Türen, ich geh nicht mehr in die Tür. Feiergranaten, merci für die Mitgliedschaft. Da darf ich mich gern einsetzen, du kannst mich auswageln. Ah Gott, das ist perma unangenehm! Nie weißt, wann dir irgendein, keine Ahnung, das andere Arschloch wieder mir ins Gesicht einfährt. Fahr dir gleich ins Gesicht ein! Ein Bügeleisen oder so, weiß ich nicht. Mit dem Blut, wie viel, weiß ich nicht, wie viel Blut liegt denn da eigentlich umeinander? Da sollte mal der Samenspender vorbeikommen. Der Blutspende-Sepp. Na, da schau ich einmal nicht hinter, leck mich. Da grad jemand gestanden? Oder bin ich bloß komplett paranoid? Zum Öffnen dieser Tür ist ein Schlüssel erforderlich. Ja, Glückwunsch. Glückwunsch, Alter. Mister Feuergranate, merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Was haben wir da? Da haben wir was. Was ist da los? Waiting for you. Ha! Super! Greif am Arschi! Slap! Oh. Scheiß aus, Geist. Ja, grüß Gott. Ja, was? Boah, Gott. Ohne Scheiß, es ist so einfach. Ich kann nirgends anders hin. Ja, natürlich, du Arschkind, du Fotzenkrebs. Krebs sollst kriegen. Ah! Das Schlimme ist, obwohl es so vorhersehbar ist, funktioniert's trotzdem! Lass mich, lass mich. Hallo? Was soll ich machen? Hallo? Hallo? Mich wundert's so, dass wir noch keine Tabletten haben. Scheiß aus. Scheint's nichts zu geben. Außer, oder warte mal. Nicht, dass man da irgendeine Tür aufmachen. Ah, siehst du das? Ne? Oh na, bitte nit versticka. Bitte nit so en Kack. Nit, des mag ich nit. Na. Vor allem am meisten verwirrt mich, dass mir nit laufen kennen. Oh na, danke für den Zwickel. Frodo, merci für den Zwickel. Ah, Leit, Alter, ich komm überhaupt nit klar da. Ja, toll! Wow! Super Spitzengasse! Irgendetwas stimmt mit diesem Ort nicht. Ich sollte wahrscheinlich gehen. Ach was! Dir is grad der Deiwel ins Gsicht eingefallen! Das fallt dir aber früh ein! Lass mich raten! In 5 Minuten finden wir Weltenlabyrinthe zum Verschieben, ein Feuerzeug, eine Kamera und ein Packel Tabletten. Was tun wir jetzt da? Sollte wahrscheinlich gehen. Müssen wir jetzt wieder komplett zurückgehen. Ist das der Ernst? Vielleicht brauchst du Laufschuhe als Pokémon. Oder die Pegasus-Stiefel aus Zelda. Die waren nit recht. Was? Ach, da kann man einige. Okay. Ah, da kommt schon noch irgendeine Scheiße, wo wir davonlaufen müssen und uns verstecken müssen wahrscheinlich. Wo zum Teufel ist die Tür? Das frage ich mich auch. Oh na. Jetzt hockt halt irgendein Trottel am Scheißhaus und klopft oder was weiß ich, was er tut. Ein bissel asynchron, hä? Ja, das haben wir schon gehabt, seit dem Mal. Ja. Ist aber nett. Alex schreibt: „Ich frag mich grad mehr, warum stehen denn da zwei Rippenheizkörper mitten im Gang?“ Berechtigte Frage. So weit war mein Hirn jetzt grad nicht in der Lage aufzupassen, was da los ist. Der Wind spielt mit der. Olle! Oh, komm, Alter, du Kackfrisur, du Scheißfotzengrube! Was ist mit Kamera? Ah, mein Herzl! Ah! Mach aus jetzt den Schund! Hallo! Was ist mit ihm? Okay. Oh mein Gott, mein Kopf, es tut verdammt weh. Ach, guck mal, warum rennt man da andere ins Gesicht ein? Also, jetzt sind wir, wir stehen jetzt auf und nehmen die Kamera, ich hab's schon verstanden. Ja, okay, super. Ja, wow, haben sie die Zähne eingesperrt. Da! Mit einer Handvoll Tabletten aber. So nett waren's. Wie ist denn das Lieblingsspiel? Am Arsch kann mir das Scheißspiel! Paranormal. Oh nein, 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 nein! Ich bin immer noch in diesem verfluchten Krankenhaus. Was hast du denn gemeint? Dass dieser Geist. Ach, Scheiße. Ich muss verdammt nochmal von diesem Ort verschwinden. Ja! Tolle Idee! Spitzenklasse, bin ich dabei! Oh, jetzt können wir laufen. Okay. Jetzt muss ich schnell in die Steuerungen schauen, ob wir sonst irgendwas können. Kontrollen! Taschenlampe, Ziele ansehen. Nein, wir können nur laufen. Okay. Okay. Aber ansonsten hab ich jetzt keine anderen. Jetzt muss der Pro-Gamer wieder herhalten. Wir gehen auch auf einmal schneller, hab ich das Gefühl. Ei. Ah! Space. Warum geht denn jetzt meine Taschenlampe nimmer, bitte nicht? Okay, man muss auf Leertaste hämmern, damit die Taschenlampe wieder geht. Okay. Ich weiß nicht so ganz, warum er mir da in jetzt Shift, okay, wenn's jetzt sagt Shift laufen, dann kommt jetzt gleich irgendwas auf mich zu, fürchte ich. Staff, da kommen wir nicht rein. Ah, ich hab Angst vor Tieren! Ja, also da kann man einfach durchgehen, okay. Oh, komm, Alter, ich hab gar keinen Bock mehr! Aber wer soll sich in derer Scheißbude auskennen, Mann? Okay, dann Zimmer han nummeriert. 4 is zu. 5 geht ebbes. Im 5 geht ebbes. Schauen wir mal. Wahrscheinlich müssen wir halt wieder irgendwelche Schlüssel finden, oder? Keine Ahnung was. Na. Trotzdem lassen wir mal alle offen. Was war das da, was blitzt? Ich hab's genau gesehen. Ah. Nicht. Okay, durch die Doppeltüren kann man offensichtlich durchreisen. Oh, ich hab halt einfach überhaupt keinen Bock mehr, Mann. Alter, wer soll sich denn merken, wo's da hin? Zum Öffnen dieser Tür ist ein Schlüssel erforderlich. Ja, wer hätte das gedacht? Und einfach in die Exit-Tür. Da wären wir nicht rausgekommen, fürcht ich. Neue Phobie unlocked. Doorphobia. Ja, also nochmal. War schon die Tür, ja. Okay. Konzentrier dich, Birger. Konzentration. Die anderen Schlüssel waren normal nicht recht weit weg. Bis jetzt. Haben wir in jeden Raum mitgenommen? Weiß ich nicht. Nicht, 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 nicht. Fuck. Ja, was weiß ich, wo der Kackschlüssel da herin liegt, Mann? Leck mich am Arsch, wie war denn das? Irgendwie, weiß ich nicht, mei Gamer-Intuition sagt mir, in dem Raum tät ich den Schlüssel verstecken, wenn ich das Spiel gemacht hab. Nicht eine. 6. Ah, man kann alle Schreibtisch. Oh, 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 oh. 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 Wie viele Schreibtische hab ich jetzt da übersehen? Oh, schlimm, schlimme Scheiße. Na, hör jetzt mal auf mit der Taschenlampe, du Mongo! Ah, wie viele Schreibtische hab ich jetzt da übersehen? Müssen wir nochmal da hin zurück. Da ist keiner drin. Dass ich da herin was übersehe. Nicht gut, wenn du jetzt laufen kannst. Ja, da sagt mir meine Gamer-Intuition auch, Laufen ist oft gut, aber momentan schlecht. Momentan schlecht. Müssen wir nur weiter. Wahrscheinlich muss ich mal wieder den kompletten Scheißweg zurück. Was? Jetzt kann ich nicht mehr laufen. Ich hab ein Lungensymbol links unten, das seht ihr nicht. Okay, müssen wir einen Schlüssel finden. Nope. Das da blinkt. Na. Irgendwo in einem Schreibtischschublad, hundertprozentig. Wahrscheinlich in dem Raum, wo wir aufgewacht sind, wo sonst. Warum ist da zu? Warum ist da zu? Hab ich da vorher nicht reingeschaut? Ja, da liegt ein Radl. War da grad jemand draußen vor der... Leck mich am Arsch. Nein, jetzt hör auf! Ach, komm, Alter. Das Lungensymbol sagt, ich muss eine rauchen. Ach komm. Was weiß ich, wo der Schlüssel ist? Warum haben die Türen eigentlich teilweise wieder zu? Oh, Benzinkanister. Den merken wir uns einmal. Hä? Macht aber überhaupt keinen Sinn! Jetzt hab ich, ich sag das, wie's is, ich hab absolut keine Ahnung, wo ma den Schlüssel jetzt herkriegen sollen. Ja, ganz gute Idee, in dem Gang zum Laufen. Ich weiß ganz genau, was da kommt. Ich hab keine Ahnung, wo ma da jetzt nachschauen sollen und was ma übersehen haben. Ich bin jetzt so ehrlich, ich hab's gelesen, Herr Wagner. An der Wand in einem Zimmer. Das is okay. So viel Tipps lass ich mir geben. Am Anfang an der Wand. Was? Am Anfang an der Wand? Schluss. Aber herkommen sind wir doch von da. Nach der Doppeltür. Das is übrigens, wer mir vorher spoilert, is ein Böser. Aber wenn ich komplett lost irgendwo umeinander lauf und es passiert eigentlich nix und wir kommen nicht weiter, dann is das kein Problem. Philo, merci dir, ich hab dich lieb, Glücksbärchi, haha. Aha. Okay. Bussi auch. Ich hab euch nur 11. Ne. Schauen wir da noch rein. Ich muss auch ganz ehrlich sagen, ich hab mich überhaupt nicht drauf konzentriert, überhaupt an die Wände. Nicht, hör auf. An die Wänd überhaupt zum Schauen. Bin ich so ehrlich? Aber wieso soll ja da herin ein Schlüssel hängen? Hab ich jetzt da wieder einen Raum übersehen? Da waren grad Schranktürl. Da waren wir auch grad, bin ich blind schon wieder, oder was? Das war der einzige. Mei. Ja! Jetzt kommen wir in den Staffraum rein. Dankeschön, Herr Wagner, Philo, Bussi aufs Nussi nochmal. Ich hab dich lieb, Glücksbärchi, und nochmal hab dich lieb, Glücksbärchi. Ja. Ich hab euch. War der da vorher schon? Weiß ich nicht. Okay. Danke, Herr Wagner. Press F für den Herrn Wagner. Der hat wahrscheinlich schon wieder Komplettlösung nebenbei auf. Ab jetzt weiß ich natürlich, schau in die Schublade rein, wenn's vorbeigehst. Personalkarte. Ich schau einfach nicht hin. Kriechel! Merci für die Mitgliedschaft. Schluss. Dankeschön. Bussi aufs Nussi. Das ist jetzt ein bissel der Grafik geschuldet, dass ich den Schlüssel nicht. Was ist jetzt? Da liegt der Stuhl am Boden! Tu nicht drauf Zeit, du Trottel! Nee, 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 nee! Ah! So, wo war die Staff-Tür? Also die Personalkarte klingt für mich so nach. Ah, ist eine Frage der Zeiten, bis das Arschloch daherkommt! Ja, hau ab! Benutzen Sie die Personalkarte, um in den Personalraum zu kommen. Ja, wo ist denn der Staffraum gleich wieder? Ich find ihn doch nimmer! Ich glaub, in dem ganz langen Gang, wo's blinkt, oder? Da eigentlich hinten. Nix. Was ist denn da eigentlich? Nichts. Herr Kriegel, merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Bussi aufs Nussi, aber ich bin grad ein bisschen unter Stress. Ich sitz die ganze Zeit da mit. Es gibt keine Macht. Was? Es gibt keine Macht? Hammer jetzt in Star Wars oder was? Wo Macht? Wo? Okay, mir gehn mal hin. Opa, geil, merci für den Zwickel. Mir gehn mal instinktiv dem Kabel noch. Kabel. Ich halt die Schnauze, wenn das Arschloch jetzt da aus der Deck rausspringt. Flipp ich aus. Stop it! Mir is schon klar, es is übrigens Strom gemeint. Es is Power gemeint. Ich warne dich, Alter. Oh, leck was! Ah! Oh Gott, Alter, wenn's net so beschissen laut war! Ah! Strom wo? Strom! Ich hab nix zum Trinken, ich hab mich angesäufert. Ich muss rauchen. Na, hammer jetzt im Gefängnis? Ja, toll. Nein! Her zu mir, der Scheiß Arschloch, du Arschloch! Warum liegen da eigentlich überall Tote umeinander? Is da hinten, kann ich nix sehen vor lauter Pixelschund. Ah, ich seh halt auch fast nix. Da is einer Treppen runtergegangen. Mag net. Was is denn das jetzt da? Irrenanstalt oder was? Frank is alive fragt mich, normalerweise red ich sehr ungern über meine Raucherei und Dampferei. Es is Red Astea. Also, Spiel, du magst schon gescheit finster sein, gell? Nein, nein! Ah! Ja, hau ab mit deiner Scheiße! Nix. Also wir müssen offensichtlich einen Strom einschalten. Strom, haben wir noch irgendwo ein Kabel? Nein, haben wir nicht. Da wird schon irgendwo ein Stromkasten umeinander stehen, keine Ahnung. Was weiß ich, Bruder. Gott, wo haben wir denn jetzt in dem Klassenzimmer? Oh, da schaut's nach Stromkasten aus, hä? Wieso gibt's da keine Macht? Macht wo? Ah! Bitte mach, dass das Spiel aufhört. Na! Jetzt, der mit seinem Rollstuhl scheißt da den ganzen Tag. Da hab ich auch, das is was, eins der Ah, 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 ab! Oh, ich hör was. Wo? Nein, nein, nein. Es gibt keine Macht. Ja, aber was scheppert denn dann da so? Da noch kein. Ja, aber warum gibt's denn keine Macht? Ach so. Hä? Das is Licht. Und das? Weiß ich nicht. Hä? Stellen Sie die Stromversorgung für den Zugang zum Personalraum wieder her. Ja, ich hab schon auch an den Benzinseppen hab ich schon gedacht. Aber ich bin mir ziemlich sicher. Ah, da is noch einer. Ach, ich muss. Okay. Oh Gott, oh mein Gott, oh mein Gott! Was? Du möchtest mich jetzt verarschen! Ach. Ach, geh mal. Oh Gott. Oh Gott! Ja, Alter. Ich tu immer zu früh, was tu ich denn? Ach, das ist das schwerste Spiel jemals, Alter. Das gibt's ja net. So. Ich hab meinen Endboss gefunden. Scheiß auf Elden Ring, scheiß auf Dark Souls, scheiß, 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 scheiß alles so, Alter. Hardest game ever. Fuck you. See you tomorrow. First try, bitch! Haben wir wieder was für ein Jahresmerch? Na, nee, noch nicht. Ich kann diesen Generator jetzt nicht benutzen, vielleicht später. Keine Macht. Ja, aber. Ah, Staff Room hat Macht. Okay. Stromgenerator 12, Birger 0. Okay, gehen wir. Wo war der Staff Room? Der war im langen Gang, ja. Jetzt wird voll reingepimmelt, Alter. Jetzt soll's euch bloß noch reißen. Genauso wie mich. Ist mir scheißegal. Nein, ist mir nicht. Treppen müssen wir wieder finden, oder? Müssen wir wieder ganz, ganz zurück. Ja. Uah! Was ist denn, Alter? Was ist denn das, Alter? Das ist einfach nur laut! Wo ist meine Maus? Komm gleich wieder. Hoppala, ich hab ein paar Meter gemacht, Alter. So. Vollsprint! Mach uns den Usain! Warum ist noch überhaupt so laut? Oh, ist da Licht? Hä, was? Schäbet, warum denn? Ja, wie finster soll's denn sein? Ja! Oh, spinnt's. Ich geh mich mal ausblenden. Locker is locked. What? Oh, das ist ein Locker. Was macht der Locker? It locks, locks. Locker is locked. Gesperrt, verflucht! Alle Ausgangstüren sind verschlossen, verdammt! Ja, nicht nu! Entfliehen Sie aus dem K... Ja, wo? Ah! Ist der Locker wirklich locked? Einzige, was da was hilft, ist Vollsprint. Oh na, jetzt fangt des an, dass des Viech uns nochlauft. Und was? Was? Depth Counter hab ich schon gelesen, plus 1. Aber dann müssen wir das jetzt noch, na. Na, also wirklich net. Muss jetzt nochmal die. Oh nein, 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 ich bin. Ach komm, Alter. Oh, Bruder. Oh, Bruder. Oh, Bruder, das ist wieder. Ach, Bruder. Ach, komm. Ernsthaft? Man kann den Schlüssel erst. Ach, komm. Gut, wir wissen, was kommt, glaub ich. Okay. Also net, weil ich wahrscheinlich z'bleed bin oder sonst irgendwas, aber wahrscheinlich bin ich z'bleed. Wird passieren. Das, wenn uns nochmal so viel spielen lässt, zwangsweise, das mach ich net oft. Das sag ich dir, wie's ist. Ah, und das schlecht gesetzte Checkpoint, da kann ich speichern. Ich kann nimmer speichern, Alter. Oh, bitte. Brr. Max, merci für den Fünfer. Bussi aufs Nussi. Schluss mit Donations. Jetzt wird lästig. Das ist schade. Ah, das ist schade. Kommen jetzt dieselben Jumpscares wieder, oder was? Ach komm. Ach komm. Ah, Serious Freak, a Rage Quit kommt. Das ist, was heißt, was ist a Rage Quit? Das ist einfach, das ist schade. Ja, jetzt muss ich kurz überlegen, wo müssen wir hin? Den Schlüssel haben wir, Dingsbumskarten haben wir. Wenn nicht so viel sprinten. Es gibt keine Macht. Jetzt Treppen runter, in der Treppen schreit uns wieder einer an. Die Frage ist, wie überleben wir da unten, wenn der auf uns zukommt? Wir kommen ja in kein Lager nicht rein und nix. Okay. Tja, funktioniert leider nur einmal. Wer gerade erst zugeschaltet hat, viel Spaß. Ah. Also, dass er mich so viel nochmal spielen lässt, ist schon grenzwertige Scheiße. Ja, fuck, wo haben wir denn hin müssen? Wo ist denn hier die ganze Scheiße? Stockfinster! Schaut alles gleich aus! Speedrunnen wir das Spiel einfach. Ach, da ist es ums Eck gegangen, lol. Irgendwo schebert's. Keine Macht. Hommage. Jetzt kommt dann die Kacke mit. So, was war das jetzt? Das Ding runnergedrückt da? War das Ding runnergedrückt? Nein. Weil wir müssen da noch dreimal runter. Irgendwas passiert jetzt gleich wieder. Hab ich en Schalter druckt? Ich hab doch en Schalter druckt. Echt jetzt? Ja, das is der real Beweis dafür, dass ich eigentlich eh schon kein Bock mehr hab. Aber schauen mer mal, ob mer dem Typen davorkommen oder wenn mer jetzt nochmal verrecken. Mir hammer da in einem engen Gang gewesen. Ja, auf zum Umeinander-Dingsen. Schauen mer nochmal. Ich hab doch, der Schalter is unten. Gut, dass ich eich hab. Gut, dass ich eich hab! Weil ich schon gemeint, dass ich draufgedruckt hab. Halt das. Gut, dass ich eich dabei hab. Punisher, war ja auch schon, merci für dein Resub. Bussi aufs Nussi. Joke Brother, merci für die Fünfer. Also als Liquid kann ich da das Black Hole von Animator empfehlen und Vanillepudding mit Rum. Ich hab schon so viele Empfehlungen gekriegt und nix schmeckt mir besser als Red Aster. Aber danke dir. Oh, Mr. Blackstar, welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. A ganz fests. So, jetzt pass auf, jetzt kommt gleich wieder was, glaub ich. Bin mir nicht sicher. Es ist einfach 4000 km/h Sepp vorbeigefahren! Miau! Ton ist trotzdem asozial. So. Jetzt eine in den Staff Room. Also da hätt man schon, man kann wenigstens pro Object kann man speichern. Das war jetzt eigentlich schon was. So, jetzt pass Obacht. So, jetzt müssen wir da so, ja, und da müssen wir uns dann auch durchpfriemeln und dann lauft uns das andere Viech noch. Ja, ja, Maul ein. So. Das kommt jetzt dann von da. Der einzige Weg ist da hinten. Die Locker-Dinger sind. Wo soll ich denn da abhauen? Heisenberg hab ich vorher gehabt, Mr. Space Knight. Wo soll ich denn da? Ich kann nur hoffen, dass ich mich umdreh und da geht's weiter. Möchtest mich du verarschen? Der war. Ihr hat's doch alle vorher da, da hab ich probiert, ob man. Was ist denn das für ein Scheiß? Ich hab vorher beide ausprobiert und auf einmal ist der off. Das heißt, ganz ehrlich, da glaub ich, stirbt, wenn's mich fragst, fast jeder. So. Jetzt wart einmal. Ach, man muss sich dann nur einmal schnell verstecken, wenn der kommt, oder wie? Anstatt dass der jetzt da die ganze Zeit irgendwo umeinander lauft. Okay. You cannot escape. Du kannst nicht entkommen. Und ich glaub, dieses Kamerarauschen kann der Checkpoint sein. Könnte sein. Nein. Entfliehen Sie dem Krankenhaus. Ich sollte einen anderen Ausweg finden. Ja, Kruzifix weg. Ja, aber ich hab ja gar keine Ahnung, wo und wie und überhaupt. Jetzt schauen wir den Benzinkanister mal an. Der war in einem von den Räumen da herum, oder? Alles, wenn der jetzt wiederkommt, wo verstecken wir uns? Kann es sein, dass die Tür beim Spind jetzt offen ist? Manche haben eine ganz schöne Verzögerung heute. Was ist da los? Irgendwo war die Schachtel mit dem Benzin. War doch da hier. War net da der Benzinkanister drin? Irgendwas hat geraschelt, wie ich jetzt da gegangen bin. Köpfle im Aufzugsschacht? Hab ich net gesehen. Den Kanister für den anderen Generator, ja, das ist also mein Gedanke, deswegen sagt er auch vielleicht später, so. Na, geht jetzt er da hinten umeinander oder was? Ich mag net. Ich mag net. Er ist auf alle Fälle da. Okay. Scheint dort weiterzugehen. Run. Gibt immer noch keine Macht. Da jetzt auch mal wieder zum Generator hin, das ist das Einzige, wo ich noch irgendwie Scheiß Rollstuhl, Mann. Scheiße, irgendwann springt mir eins so, das garantiert. Leck mich, Spee. Wo war der Kanister? Wo war der Kanister, Leit? Der war doch oben. Ein Kraftstoff wie Benzin, ja. Mister Bomb Trading. Bussi aufs Nussi, danke dir. Chill die Kniescheibe. Der war ziemlich am Anfang, oben in dem langen Gang, wo am Anfang das Zeig geflackert hat. Psst. Also Treppen wieder auf. In einem von denen Zimmer da. Das hätt ich vorher noch. Der war doch da in der Schachtel drin! In der länglichen! Gut, das Model wird's wahrscheinlich öfter geben. Ha. Oh! Du Fotze! Schalt den Generator, damit wir fertig werden, weil ich die Schnauze voll hab! Von dem Hungerhagel, Arschloch! Jetzt mal weiß ich wieder nimmer, ob wir rechts oder links müssen. Natürlich müssen wir rechts! Ah, da hab ich jetzt nicht damit gerechnet, dass er da daherkreit, dieser Fick. Mister Bomb, schöne Grüße in die Schweiz. Küsschen aufs Nüsschen. Da, ich bin grad unter Todesstress, Mann. Ich dacht mir, oh, Mister Blackstar, die hab ich jetzt schon zweimal übersehen. Ich schau dich schon länger, jetzt wird's mal Zeit, dass ich einen Obolus für ein paar Halbe da lass. Du bist die Heilung für mein Heimweh. Wo bist denn? Ja, nicht per Donation, schreib's in normaler Chat ein. Schluss. Danke dir und welcome to the squad. Mir vermissen mir die ja. Mir vermissen en jeden Abtrünnigen. Hammer em aber aa a bissel bes. Muss ma aa sagen. Ja? Gute Leit gibt ma ungern her. Weißt du, was ist? Ich bin so gespannt, wann dieses Arschloch da drin sitzt. Der Zeitpunkt wird kommen, I fucking guarantee it. Herr Meier, Vollbier-Squad gehabt, wo? Das is noch gar nirgends in Planung. Sag der, was is. Kann ich dir net sagen. Der Birger! Was hat das jetzt da? Schalter? Weiß ich net, was das heißt. Ah, was? Oh Gott, wo der? Ich seh über nix! Ah! Jetzt müssen wir doch eigentlich einen Strom haben! Müsst durch das Ding da hinten gehen, oder? Hoppala, falscher Gang. Mein Kruzifix, der abgefuckte Drecksstuhl da! Is der da hinbetoniert worden, oder was? Ja, wow! Ganz tolle Idee! Düt, düt, Motherfucker! Komm, hör mir doch auf! Hau jetzt ab mit deiner Scheiße, weil ich herkotz! Ah! Ah. Das war vorher noch net offen, oder? Gluti! Haha, zu geil? Fragezeichen? Ich weiß net. Irgendjemand hat Komplettlösung. Wie weit hammer noch? Was genau hammer jetzt erreicht? Ah, die 10 Türen sind jetzt alle offen. Okay, verstehe. Weiß jetzt nimmer auswendig, wo da welche war. Es is schon gschissen finster, gell? Kruzifix. Ich seh en Scheißdreck, seh ich. Was is jetzt das da? Hä? Das hilft mir überhaupt net weiter im Leben. Ach, da geht's rein. Ja, chill. Was? 50 Prozent? Das Spiel soll 1,5 Stunden dauern, is mir gesagt worden. Gut, net, wenn man 40 Mal am Generator scheitert. Es ist also wahr. Sie haben an dem Patienten experimentiert. Wow! Toll! Aber warum, aus welchem Grund? Weil sie net ganz sauber sind! Glaub ich! Wie auch immer, ich sollte diesen Ort verlassen. Ja, wie auch immer. So, meine Rede. Meine Rede, Kinder. Oh, okay, da gehen wir hin. Mein Gott, wo sammer hier? Wer soll sich denn da auskennen? Sag mal! Raum 23! Na, gehen wir erst da hinten. Da is wieder zu! Ja, Scheißdrecksbude! 50 Prozent, 50 Prozent in meinem Arschloch! 50 Prozent von meinem Darm sind in meiner Hosen! Beziehungsweise auf meinem Stuhl! Vor allem, wenn wir einen Spind sehen, dann merken wir uns den, weil ich damit rechne, dass das... Was? Ah! Lauf! Ah! Was is jetzt? Nein! Okay, das lass ich mal eingehen. Was? Andere Richtung. Das Moonchild schreibt: Also Birger, ich muss das mit die Checkpoints, tut mir echt leid, das hab ich nicht gewusst, wie ich das vorgeschlagen hab. Um Gottes Willen, woher sollst du denn das wissen? Um Gottes, das ist ja nicht deine Schuld. Du warst da net die Einzige, die das vorgeschlagen hat. Die Frage is jetzt, wo? Ich mein, du sechst ja nix. Wo soll ich denn hin? Soll ich jetzt Try and Error mache, bis ich da jede Tier durch hab, bis Zimmer 85? Oder soll ich einfach mal probieren, da in den Raum einzulaufen, Türe auf und mache hinter ihm Tür zu? Probieren wir. Oh shit. Aber. Ja. Ja, was soll ich denn da mache? Ach, da geht's rein. Ja, lol. Kann ich da durchsprinten? Oh, das schaut gut aus, das schaut gut aus. Lauf! Lauf! Lass mich raten, der geht zu. Der Bierkatschu schreibt: Mobilteil in der Wanne versenkt. Merci! Okay, ciao! Mister Bierkatschu, ich hoff, es geht noch. Ich hoffe, es geht noch. Ah, fuck off. Wo haben wir denn hier? Was ist denn jetzt? Ja, jetzt haben wir im Aufzug drin. Haben wir jetzt wieder tot? Pombeter, Schluss jetzt damit. Da kauft er gescheite Taschenlampen. Ich sag nix. Straubing, nix Licht, ganze Stadt nix. Macht bzzt, warum? Merci dir. Schluss jetzt mit der Donaterei, ihr Pimmler. Ihr Pimmler! Kann ich da überhaupt gehen? Mein Bein tut weh, ich kann nicht laufen. Ja, was hast du denn gemeint, wenn der Fahrt... Hey, noch bald hergespielt, Kruzifix. Ja, wir haben im Podcast haben wir schon einmal die Theorie erkundet. Was genau tue ich da eigentlich? Er kann halt nicht laufen, jetzt muss ich da, jetzt ist mir auch klar, warum wir erst bei der Hälfte sind. Wenn ich da bis zu dem Ding da hingehen muss. Möchtest wetten, dass uns gleich was anspringt? Pombeter, her, Schluss jetzt übrigens einmal. 25er hier, 25er da, Fralle, Fralle, Schäkel, Schäkel, Bitches, haben wir's ja. Oder was? Danke dir. Aufzugservice wo? Kaputter Teddybär im Hänger, geht der mir aus? Warum denn? Ach, wir haben ja Taschenlampen. Lol. Okay. Okay. Okay, jetzt kann man wieder nimmer laufen. Das ist ein gutes Zeichen, weil dann muss ich von dem anderen Arschloch nicht davon. Das ist gut für mich. Hoffe ich. Das ist was, das mag ich einfach nicht. Das ist meistens, vor allem bei Indie-Entwickler, das haben wir am Montag gesehen, die haben einfach, wie soll ich sagen, technisch nicht in der Lage, eine einzelne Person, die so ein Spiel macht, das ist eigentlich eh Wahnsinn, dass, ich weiß jetzt nicht, ob das Spiel eine Person gemacht hat, aber viel waren's mit Sicherheit nicht. So ein Spiel auf die Füße stellen können, das ist ein Wahnsinn. Aber wenn's dann um... Das ist definitiv ein Screenshot aus dem... Das ist der Grütag, deswegen dauert's auch so lang, ja. Der Blackstar schreibt, in Brandenburg ist es eine normale, hochwertige Wohnung, wo's grad durchlaufst, das waren dann 600 Euro warm. Du bist quasi Richtung Berlin, oder was? Irgendwas tut da. Irgendwas tut da. Ja, okay, ist kein Stress nicht. Tun Sie sich nicht hinunter. Du kannst es auch nicht wissen. Ich weiß nicht. Wo haben wir hergekommen? Na, nit widder scheiß Kinder! Komm, hau ab! Was is jetzt? Na, nit. Ah, ich wart bloß drauf, bis er von der Deck obberkreit. Hurensohn. Du Huren! Was soll ich machen? Hallo? Ach, da zoomen hat ma ja aa noch kennen. Ja, stimmt. Hab ich vergessen. Hallo? Weiß nit so ganz, was ich tun soll. Ich hab mich eingesperrt. Nein, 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 nein. Irgendwas mit dem Teddy war jetzt aa widder vorausgegangen, aber. Ja. Semmelknödel! Werd mal besinnlich, Flauschibauch. Ja, ich hab keine Zeit zum, ich bin eh behindert. Jetzt hat irgendwas geruckelt, als hätt's irgendwas gelahn. Check's nit ganz. Kann ma da rauf? Boah, is das eine miese Scheiße, Mann. Ich schau schon die ganze Zeit da auf und rechne damit und dann dauert's fünfmal raufschauen und fuck you. Oh. Wart, ich les die wichtigste Nachricht aus dem Chat vor. Ja. Gescheißen, Alter! Kackfrisur, du Fotzen, Scheißbehinderte! Rast aus. Wo muss ich hin? Entfliehen Sie dem Krankenhaus. Ja, tolles Ziel. Spitzenklasse, wo bin ich hergekommen? Alles schaut gleich aus. Hör jetzt auf mit deinem Flackern, du Flackergacker. Was? Ach, ich weiß doch aa nit. Bin ich da hergekommen? Ich glaub schon. Ja, bin ich. Wie lang war denn der Gang? Der war unendlich lang. Was hab ich denn da wieder alles übersehen? Kruzifix nochmal. Was hab ich denn da alles übersehen? Anscheinend nix. Gehen wir wieder. Ah, Herr Gieber, merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Bussi aufs Nussi. Alter, ich bin zu. Oh. Der wart noch da. Kann mir der mal real sagen, wie weit dass ich schon bin? Mir ein bissel Mut machen, dass wir's irgendwann bald einmal haben. Steht jetzt da so ein weißes Ding davor, oder was ist das da? War doch vorher nicht da, oder? Ja, doch. Da haben wir noch keine Taschenlampe gehabt. Herr Wagner sagt, dauert nimmer lang. Ah, jetzt hör dein Flackern auf, Herr Wagner, merci dir, das hat geholfen. Das hat geholfen. Herr Reit, merci für den Resub. Servus zurück, Schluss jetzt. Okay, da sind wir rausgegangen, das heißt, da bin ich wieder zurückgelaufen, ich Trottel. Ich wart für Pinguin-Babys. Ja, aber nur für Baby-Pinguine, die ganz flauschig sind. Nur Babypflaumen haben. Versuch doch mal durch den Exit da raus zu gehen. Da haben wir was. Ist da was? Geh ein wenig computern. Kann man da ein wenig computern? Nein. Offensichtlich nicht. Ich kann ja nimmer, ah, hör jetzt auf! Nein! Schluss! Keine Ahnung, wo wir hin, Mann. Oh, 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 nein. Zurück, also nochmal an die Wand schauen. Nochmal an die Wand schauen, wo wir grad drin waren. Das hat so büromäßig ausgeschaut. Das hat so büromäßig ausgeschaut und nur da hängen die Schlüssel drin. Sag ich dir, wie's ist. Oi, derselbe Krampf. Nochmal schauen. Nein, nimmer aufschauen, das ist keine gute Idee. Nimmer aufschauen, das war das Schlimmste, Alter. Der Aufschau, die Teufel war das Schlimmste. Irgendwie müssen mer wieder en Schlüssel finden. Schublon, Kistel, Tische. Do drin schaut's mir a wing so, sonst warum war des Fenster sonst do? Schlüssel erforderlich. Do, wo mer do reikommen. Nein, nein, nein. Tja. Das ist zu einfach. Ja, das war mir klar! Du Huren! Ma! Hi! Alter, was haben se do für en Atomgerät? Atomgerät. Mann, ich mag hoam! Ich will nur nach Hause! Ich will nur nach Hause! Is der do vorbeidüst? Hallo, Düsenmann? Ich will ja nur nach Hause! Nein, der düst ja bloß wieder her ab. Ah! Oh, des schaut gut aus. Grün is gut. Is grün gut? Net springen. Net springen. Herr Buge, mir jetzt wieder en Resub, Alter. Herr, was is jetzt? Ah! The Chosen. Ich mag net chosen sei. I don't wanna be chosen. My name is the James and not the Chosen. An meinem Arschloch! Kannst amol riechen, wennst magst. Jetzt mach die Taschenlampe mol gscheit. Jetzt probieren mer do, do hammer herkommen quasi, ob mer do wieder reinidüdeln kann. Kann mer do reinidüdeln? Hey, Düsenmann! Nein, kann mer net. Ach Gott, zefix, Alter. Ah, Herr Buge, merci für den Resub. Küsschen aufs Nüssi, ich les jetzt einfach nur Donations und lauf, mach en Monitor auf der anderen Seite so klar und spiel do weiter, weil dann muss ich net sterben. Ich schwör's dir, beim Himmelfodern, falls es en geben sollt. Ich glaub's net, aber falls es en geben sollt, schwör's dir beim Himmelfodern, do schwitz ich mehr, als wie wenn ich Sport mach. Allein schon deswegen, weil ich keinen Sport mach. Fetter Trottel. Im Internet drin. Bierschoss! Der René war jetzt schon lang einfach nausgegangen. Hey, hey, Vorsicht, Vorsicht, der Herr Wagner, ich hab schon gelesen, heißt nämlich auch René. Und es gibt gute und es gibt schlechte René. Wow! Du, do liegt a Lettige mit Depf. Lettendepf. Messer drin, aber Depf. Alter, Hansel, bitte. Dere Birger, bekommst auch mal wieder was von mir, ist schon eine Weile her, Fragezeichen. Hansel! Das ziehst du jetzt ebenfalls zurück und kaufst dir den neuen Pulli. Tu es. Tu es, und ich meine es übrigens ernst. Tu es. Es gibt Horror-Merch. Endlich nach 5 Jahren. Ich kann mich nicht konzentrieren. Alter, Leute, es ist völlig utopisch, was ihr mit den Donations heute schon wieder macht. Wollen, look, merci für den Euro, aber tritt vom Nachschausquad. Kann's was, das Spiel? Ja, lass zurücklaufen und beantworte die Frage selber, bitte. Ja, natürlich haben wir jetzt im Lettenkrankenhaus. Wo wart mer aber auch sonst? Lustig war, wenn jetzt Aliens daherkommen. Also halt Xenos, Xenomorphs aus der Alien-Reihe. Tät ähnlich ausschauen. Oder fehlt noch irgendwas? Hat Mama noch nicht genug Briet? Noch nicht genug Letten produziert? Da. Hirnbrei, Batz, Letten, überall! An der Wand, an der Deck, überall! Schund angeschissen! Oder der Venom, richtig, richtig, schön, schön gesehen. Ja, schön in der maximalen Länge, als tät ich Snake spielen. Kennt noch jemand Snake? In der maximalen Länge durch den Raum durchführen, damit's ja extra lang dauert. Was ist jetzt da wieder? Hab ich gemeint, da steht jemand und macht so. Na, Schoko, Vanille, Bannister, Cazzo, Stronzo! Okay, hallo. Opa geil, merci für den Fünfer zur Beruhigung. Es beruhigt mich nicht! Wollen, look, merci für den Euro, aber tritt noch, also, ich kenn mich schon bald nicht mehr aus. Ganze Gaudi hat heute ein wenig eine Verzögerung, weiß auch nicht. Rexonas, merci für den Fünfer. Mei, wenn mer schon dabei san, Bullfreak, merci dir, Flachwitz. Wenn ich anfange, Nudeln um ein Bild anzureihen, habe ich dann Ramen? Vollidiot. Danke dir. Was tut denn da wieder so? Wer von euch Arschlöcher springt mir jetzt an, sag? Der, der blinkt. Hör auf zum Blinken. Tu ich jetzt da drin. Lass mich ran, ich dreh mich jetzt wieder 80 Mal im Kreis und beim 180. Mal steht das andere Arschloch im Eck hint. Sag's, wie's is. Sag's, wie's is! Sag's net, wie's is. Oh, jetzt san se alle weg. Okay, toll. Super. Kenne mer jetzt gehen? Na, da kenne mer net gehen. Also Moonchild schreibt, ich glaub, der Creator is a Harry Potter Fan. Ich sag das, wie's is, die Anspielung hab ich nicht verstanden. Also im Ingame hab ich's nicht verstanden. Ja, jetzt! Okay. Warum muss ich immer auf rote Scheiße zugehen? Kenne mer jetzt da mal aufhören damit? Steht wieder irgendein roter Hodern. Kann ich nimmer drauf zusprinten, das is das Einzige, was geholfen hat. Ich kann mich noch sehr gut an Visage und Madison erinnern, da hat's einfach nur geholfen, reinpimmeln. Ah, Tobo, merci für den Euro. Spielen mer eigentlich grad Resident Evil oder Granny? Also mit der Animation hab ich jetzt net gerechnet. Sag ich dir, wie's is. Hammer schon wieder dieses Scheißdierl. Aber hammer net den Bolzenschneider? Wieder dieses Zimmer, ja? Bolzenschneider hammer doch. Ja! Ich mein, der war nur vor. Ja, freilich! Hammer doch, freilich gehen mer jetzt da, weiß ich net, gehen mer wieder in den tiefsten Minenschacht runner, weil da hat noch nie was gefehlt. Wiki, wiki. Super Idee. Freilich bin ich dabei. Call me in, Motherfucker. Ach. Ach. What kind of place is this? Was ist das für ein Ort? Tobo, merci für den Euro. Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung, was mer mir da spielen. Ich hab auf alle Fälle die scheiß beschissene Schnauze randvoll. Bis oben hin. Voller war meine Schnauze noch nie. Laufen kann ich immer noch net. Herrgott selig, wenigstens das. Kruzifix nochmal. Da irgendwo einmal Tier. Ist da irgendwann einmal was? Ja, Stoppscheitel. Super. Toll. 30. Wow! So, mir reicht's jetzt, ohne Scheiß. Stop. End my misery, please. Can you end my misery? Ah ja, freilich hat sich da ein Seitengang aufgetan. Richtig, da kreit jetzt gleich nochmal der andere her, weil's eh schon wurscht is. Der Jockel schreibt, gespeichert hat's, ich bin mir nicht sicher. Ich bin mir ja nicht hundertprozentig sicher, ob bei diesem TV-Rauschen, ob er da speichert, aber ich geh mal davon aus. Ist wahrscheinlich dann auch technisch leichter umzusetzen. Stell ich mir nun vor, bin kein Game Dev. Jetzt, wenn wir wieder rechts gehen, gehen wir doch im Kreis. Ah, okay. Hammer hinter dem Stopfscheitel? Ich hab keine Zeit für Katzenbabys. Bin pro Bremsspuren. Rechts oder links? Instinktiv geht man doch immer rechts, oder? Natürlich. Natürlich. Einen Bolzenzwicker hab ich, glaub ich, ins Eck geworfen, Herr Wandler. Lass mich rein, ich muss mir einen Schlüssel finden. Bitte, jetzt lass mich nicht nochmal in der Kanalisation da umeinander irren. Und kannst du mich mal gern haben, sagt er, was ist. Warum steht jetzt da eine Kiste? Saubere Europaletten, zwei Stück oder zwei, was muss die wert sein? Was Brennholz wird. Ich weiß nicht, warum ich jetzt da links reingehe, aber wahrscheinlich. Oder? Ach, geh, fick dich doch, Alter. Was? Wo hammer jetzt da wieder, Mann? Die gute alte Flex, ja, das ist eine gute Frage. Gott, wo sammer mir? Wow! Mann, Alter, jetzt leck mich am Arsch! Weil ich meine Maus sonst zum 40. Mal aus dem Fenster außijiet! Danger, Danger, dein Mam... Oh, was denn da? Ich sollte etwas finden, dass ich die andere Seite überquere. Da werden wir wohl ein Holzbrettel finden müssen. Ah! Ja, nimm halt die Europaletten dann, du Trottel! Ah, natürlich nimmt er die nicht. Die Kiste nicht! Ach, wer soll sich denn da hier unten auskennen, Alter? Das schaut alles gleich aus. Leck mich doch am Arsch dann! Wer soll denn da reinpassen? Der Gimli! An Paletten hätt ich auch gedacht, aber ich kann's nicht nehmen. Herr Wagner, der Stindl schlagt. Sag mal, was ich tun muss. Ah, vielleicht liegt er. Oh ja, gut. Noch hammer auf neuem Gebiet, so, da waren wir noch nicht. Die Türen hab ich noch nicht gesehen. So viel Europaletten hab ich noch nicht. Ah. Oh. Ich tipp halt auf ein Bredel. Da waren wir auch noch nicht. Ja, Alter, jetzt wird's vielleicht schon beschissen finster, gell? Ich seh überhaupt nichts mehr. Ich tipp halt auf ein Bredel. Irgendwo. Da ist auch nix. Oh, wer soll sich denn da auskennen, Mann? Was? Oh, finally, eine Tür, die mir aufgeht. Lass mich raten, das da. Nein, da nicht. Einmal. Bredel! Ja, Bredel! Bredel ist gut! Normalerweise immer, wenn wir irgendwas haben, kommt das andere Arschloch wieder. Quick. Mister Farr, nein, leicht in der Finstern. Muss man wissen. Ja, der Blackstar schreibt schon, guten 50er pro Paletten. Wow! Hau ab mit deinem scheiß Arschloch im Röhrl drin! Was ist jetzt wieder? Jetzt muss ich wieder zurück. Was ist jetzt wieder? Da komm ich nicht vorbei, jetzt muss ich wieder umdrehen. Da kommt das andere Arschloch wieder. Ja, aber da ist doch nirgendwo. Ja. Versteh nicht. Aber lass mich raten. Ja, ja, halt dein Maul. Abdrehen. Hab ich schon verstanden, hab ich schon verstanden. Tu ich, tu ich. Tu dich mal nicht hinunter. Hey, das andere Arschloch hat einen Namen. Düsenmann. Ich mag nimmer. Ich möchte das nicht. Ich möchte nicht. Ich will nach Hause. Ich möchte nur nach Hause. Ah, es ist wirklich, ich sitz permanent da und hab meine Schultern angespannt und alles angespannt, weil ich jede Sekunde damit rechne, dass dieses dämliche Arschloch da wieder rumpimmelt. Oh Gott, Mann! Was? Wow! Boah, leck, ist das mies. Hey, psst. Was? Was? Scheiß Tonischmann. Der war richtig asozial. Mysteriös und Rainer, ich bestätige. So, jetzt nix mehr, weil ich die Schnauze voll hab. So, jetzt sind wir wieder in irgendeinem riesen Scheißbunker. Kruzifix. Das Spiel so beschissen finster ist, dass du einen Scheißdreck siehst. Einen verkackten. Da weiter. Ah! Ich will nach Hause! Ach, Kim. Ja, aber wo denn da hie? Da sin mer kemmen, oder? Ah, super. Is dann da drin wieder irgendein Hurenkind? Ich weiß net, was da is, aber da blinkt irgendwas. Was war denn das? Ah, ja, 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 halt dei Maul. Was? Was is denn jetzt wieder? Mein Gott, ich will. Gerrit, hast mir jetzt wenigstens die Tür aufgemacht, du Hirndl, Trottel, Würstelbert. Ja, ich hab mir aa die ganze Zeit denkt, so Augen. Aber vielleicht halt aa wieder ein Schädel über dem Ei. Jetzt hammer wieder in so einem Scheißding zum Rundumgehen da. Ich kotz glei! Jetzt lass mich endlich heim! Ja. Lettenviech! Frisst Lettentyp! Anzeige im Filztalboden. Lustiges Lettenviech sucht leckeren Lettentyp zum lecker Knuspern. Bitte hier anrufen, 000 555 Nase. Nein! Lass die Taschenlampe jetzt mal in Ruhe! Ich rascht komplett. Ah! Nein, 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 immer wenn's Licht komisch wird, dann is irgendwas komisch. Hau ab! Macht, komm, machen Sachen. Alter, ich mach doch eh schon Speedrun! Keep locked! Okay. Wo sin mer? Fusebox. Everything on. What does this do? Hä? Site safety instructions. What is this? Ah, uno momentale. Uno momentale, we have a look for the cable. The cable goes. Was weiß ich, where it goes. Muss jetzt das suchen? Nein, net. Die Kombination muss irgendwo in diesem Raum sein. Ah, genau, und jetzt schau ich wieder umeinander wie ein Vollidiot. Und irgendwann steht irgendein Hurenkind im Eck und die weiß genau, wie's läuft. Tu dich mal nicht hinunter, mach schon mal die Tür zu, da kommt hier keiner rein. Ja, wo soll denn die Kombination? Was, hä? 555 Nase is jede vernünftige Kombination. Ja, aber jetzt pass mir auf, da gingen bloß drei Kabel, dann machen wir das eine, machen wir mal aus da. Machen wir mal so. Das war klar. Dann machen wir mal alle aus und das eine an. Ne? Eins, zwei und vier, hm? Check's grad net, was der Hinweis sein könnte. Ich nemm jetzt einmal eins, zwei und vier. Ich seh vor lauter Hell nix. Eins, zwei, vier. Na. Hör auf. Die Sicherungen resetten, wenn's druckst. Ah, okay. Dann, was war das? Dann hab ich gesagt, eins, zwei und drei. Eins, zwei und drei. Na, dann mache mer mal zwei, drei und vier. Na. Also KB-mäßig dät ich sagen, is oben eins, zwei, dann feit das dritte und dann vier. Eins, zwei, vier. Eins, drei, vier. Oh, eins, drei, vier kann's auch noch sein, ja. Ah. Einfach nur das eine KB. Jetzt pass mal auf, das geht. Oh, da einer. Da einer. Ja, und dann verlauft's irgendwo. Einfach nur eins. Scheiß auf meine Kamera, ich hoffe, sie nimmt noch auf. Jetzt dät mi... Ach komm. Die Kombination war, wo is denn gestanden? Wer hat's denn geschrieben? Der Wagner hat's geschrieben. War das nicht geschrieben? Ich seh's nimmer. 3214 oder so. Aber ich check nicht, warum. Ach komm. Ach komm. Ich blink so blöd. Ja, ich komm bloß noch einschalten und dann geht's nur kurz, weil die Kamera runtergefallen is. Okay. 3214 war's, aber ich check nicht, wieso. Wo war da der Hinweis? Ah, das is gut. Der Kurban schreibt Hi. Hi zurück. Ich hab einen Nervenzusammenbruch, ich muss hier raus. Oh. Ja, das ist eine tolle Idee. Das ist eine tolle Idee. Ja, super, gefällt mir das. Wunderschön. Ach komm, leck mich! Ach, komm. Schau einfach nicht nach vorne, schau einfach gegen die Wand. Aber der... Weil grad einige im Chat fragen, mach ich das jetzt? Ja, das mach ich. Ich kann nur kurz meine Taschenlampe einschalten und nach einer Sekunde geht's wieder aus. Weil's kaputt ist. Okay, wir haben irgendwas gefunden. Ein Schraubenzieher, okay. Ah! Ah! Da sind wir auch übrigens schon wieder in einem Minenschacht, das ist richtig. Ja, ja, okay. Das haben Sie sehr schön erkannt. Das ist ja wirklich toll. Was ist denn das da hinten? Das ist ein Aufzug, oder was ist denn das? Ich warte bloß drauf, bis stockfinster ist, ich druck auf die Kamera und es macht. Was soll aber auch sonst passieren? Ah Gott, geh weg, Nico, merci für den Fünfer, den hab ich übersehen. Leute, bitte hört's endlich die Donaterei auf, das ist ein Wahnsinn. Ja, Crimson, Dangerous Nurse, super, toll. Oh ja, das war so klar! Halt dein Maul und hau endlich ab mit deiner Scheiße! Wo muss ich jetzt mit dem Schraubenzieher hin? Ach Gott, ich hasse diesen Scheißdreck! Da hinten, da war's hell, da war's schön. Ich weiß ja nicht, was ich soll mit dem Ding. Doch, in einen Gang haben wir noch nicht reingegangen. In einen Gang haben wir noch nicht reingegangen. Übrigens, bevor sich wieder jeder schleicht, weil es ist schon wieder 10, ich muss ins Bett gehen. Drückt mir auf den Like-Button! Wer nicht auf den Like-Button druckt, der is net so schee. Wie die Nurse, die mer do grad ghat han. Aha. Ich dachte mir schon so was. Mir schrauben jetzt do das Ding runner. Ja, und dann gehn mer do in den tollen Schacht hinein. Wunderschön. An Like-Button sollst drucken, während's finster is! Ja. Wunderschön. Es is so schön, du, ich schau dabei weg. Kann net wegschauen, weil mer do um Kurven müssen. Ach. Ja, leck mi am Arsch! Mistarsch, Gschissner! Ah! Die Birger wenigstens stöhnt, da kann jetzt knackt. Ja, toll! Wunderschön! Und Teeny Weeny hat übrigens recht. Wo hammer jetzt? Ich glaub, do hammer richtig. Gott sei Dank, ein Luftschacht. Ach, also, das is eine asoziale Hurensohn-Mechanik, Alter. Die Leit, die diese Spiele machen, die gheern alle Treppen runnergschubst. Eine Ausfahrt. Hä, do sammer doch kemmer! Mein Gott, bin ich jetzt wirklich auf halbertem Weg? Ach, komm, Alter. Oder, do hammer schon, natürlich hammer, mein Gott, hammer jetzt im Kreis gelaufen, oder was? Mir schon klar, dass mer do nur eine Dreiviertelstund brauchen. Also, der andere Raum schaut genauso aus, wer weiß das schon. Ausfahrt! Ausfahrt! Ja, hell. Hell is gut. Wow! Das is überhaupt net! Ah, mir hammer ja offensichtlich nimmer viel, mir spielen das heit noch fertig. Herr Wagner, wie lang hammer noch? Gib mir Zeit, gib mir Zeit, Alter, weil mein Herzl muss sich drauf einstellen. Mein Herzl muss sich drauf einstellen. Tobo, merci für den Euro. Jetzt schuldst mir ein neues Headset, leichte Visage-Flashbacks. Ich mag ins Krankenhaus eingeliefert werden, bitte. Was, noch 20 Minuten, wenn ich gut bin? Mir waren doch schon vor 20 Minuten bei einer halben Stund. Kann denn jetzt da noch was kommen? Na, hell is net gut, sag's einfach net. Is da irgendwo eine Tür an der Seite? Nein, net. Kommt jetzt der wieder und ich muss umeinander kacken, oder? Ach, wo kann man sich verstecken? Ich schau gleich. Ich weiß nicht, ach. Ich probier's, ich probier's. Ich kann halt net laufen. Die is ja schneller wie ich. Wie soll ich denn derer davonkommen? Ah! Oh, komm! Mei, halt, ohne Scheiß, jetzt langt mir, reicht's einfach, Alter. Ich drück jetzt bloß noch nach vorn und schau im Boden. Leck mi am Osch. Leck mi am Osch. Im Osch, am Osch, ums Oschloch rundum. Mit e bingel Sahnezeig aa dra. Na, ohne Sahnezeig, es soll richtig geil anreidig sei. So wie du. Du Huren. Das Gewatschel ist so kreislig, schreibt der Tobias H. Das ist genau das, was mir. Ja, dann wieder diese Drecksleecher. Oh. Ja, da haben wir wieder den. Haben wir wieder den guten alten Lüftungsschacht. Da gehen wir rein. Chris, merci für den Fünfer. Birger, Obacht hinter dir, immer wieder schön, dir zuzuschauen. Stabile Leit im Chat. Bussi aufs Nussi an euch. Bussi aufs Nussi an dich. Also da haben wir definitiv noch net gekommen. Mei, das Spiel is halt, es is halt ein Jumpscare-Fuckfest, aber es funktioniert. Ich kann nicht schneller übrigens. Also selbst wenn ich wollen würde, ich kann nicht schneller. Hängen da jetzt die Toten umeinander, oder was? Chris, merci dir. Wir nehmen bitte die Ausfahrt! Ja, geschmackige Letten, Hirnbrei. Okay. Was ist jetzt? Ah! Hoppala. Zum Entfernen der Dielen wird ein Brecheisen. Ja, was? Ah, gut, das steckt in ihm drin. Alles klar. Fotze! Was ist mit dir, Junge? Ah! Oh, da kommt ein wenig Licht, aber Licht heißt nix. Ach komm, Alter, jede Scheißecke schaut gleich aus. Nicht rechts, sondern links. Ah! Was, da waren wir doch schon. Hä? Ach komm, Alter, haben wir jetzt da im Kreis gelaufen, oder was? Ach komm! Ich weiß nicht, an welcher Stelle wir da vorher ein Brecheisen brauchen hätten können. Das nächste Mal spielen wir Bus-Simulator. Ich sag's sowieso, nächsten Mittwoch spielen wir Cities Skylines 2, Kinder. Das ist euch hoffentlich schon bewusst. Ich weiß überhaupt nicht, wo ich hin muss. Ich sag das, wie es ist. Also ernsthaft, ich hab keine Ahnung, für was wir das jetzt brauchen. Ich brauch einen Wagner in meinem Leben. Herr Wagner in meinem Leben. Hilfe, Hilfe! Waren wir da schon? Oh, jetzt haben wir. Ach komm, Alter. Da, wo ich die Brück gebaut hab, muss ich hin. Das war ja ganz zurück. Das war ja noch da zurück aus Heim zuri. Na. Leck, wo war denn das? Keine Ahnung, ich war jetzt einfach wirr umeinander. Opa, geil! Was er braucht? Nein, Schacht. Mit Anlauf, bitte. Opa, geil, merci dir! Wir haben auch die ganze Zeit jetzt vor mir so einen komischen, dumpfen Sound da. Der Bauer Hans, wenn's noch ein paar mehr Emojis einscheißt, dann tu ich's vielleicht noch weniger. Nächsten Mittwoch gibt's Cities Skylines 2. Dafür gibt's am Freitag Alan Wake 2. Ist das genehm? Alan Wake 2 ist ein Triple-A-Game. Kann man das als Triple... Oh. Das schaut mir doch an, als wären wir noch nicht da gewesen. Das schaut mir doch an, als wären wir noch nicht da gewesen. Oder han do die Leichen drin? Ah ja. Gehn mer mal. Es kommt nächsten Freitag raus. Alan Wake 2 is a Psycho-Horror-Spielchen. Da erwarte ich mir dann ein bissel mehr von Grafik, Story und so weiter, als das jetzt in diesen Spielen der Fall ist. Han mer da schon? Wannst du mit dem Bus-Simulator Leut niederfährst, passt's ja wieder für den Horror Oktober eigentlich schon. Dafür und nächsten Mittwoch. Mein Gott. Mein Gott, ich weiß net, wo mer hin müssen! Spackenklopp, Spacken, Kackfrisur, Hurenkind! Der Tobi fragt, was ist mit dem Ninja? Am Ninja war absoluter Drecksrotz, das hab ich abbrochen. Oder ist das schon noch ein Krankenhaus? Nein, das ist schon Zeit kein Krankenhaus mehr. Und damit zieht sich der Horror Oktober sowieso in Richtung Mitte November. Da hinten ist nicht mei. Ihr müsst bei mir durch die Lüftungs... Brecheisen, Holz? Ah, ja, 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 Sie haben recht, Sie haben recht. Na, nix Cities Skylines, nix Horrorpause, Birger, aber sehr wohl, das werd dann schon ich entscheiden. Vielleicht aber auch nicht. Vielleicht kennen mer da unten die Bredel. Das hat mich vorher schon so komisch angeschaut, warum da so halb offen ist. Ja. Enter. Also ihr müsst auf alle Fälle am Freitag auf die Nacht dann da sein. Denn eine schlechte Nachricht hab ich. Also eine schlechte Nachricht bringt die gute Nachricht für nächsten Freitag mit. Des Jahr wird's wahrscheinlich kein Horror-Halloween-Special geben. Weil ich wahrscheinlich saufi, saufi geh. Und wenn ich das seh, dann hab ich mir das auch verdient! Ja, hoppala, wieder die Maus in den See gejietet, ich hab einmal ein bissel im Boden reingeschaut. Ich glaub, der Satz war aber auch nicht bös. Oder in der Notaufnahme im Krankenhaus liegst. Kann auch sein! Da haben wir auf alle Fälle nimmer weit hin! Dafür, nächste Woch überleg ich mir das mit Mittwoch mit Cities Skylines nochmal. Ja, jetzt werden wir eiskalt durch. Jetzt ballert man mir eiskalt durch. Da waren wir doch auch schon! Bin ich jetzt wieder zurück ausgegangen? Komm, leck mich, Spiel! Ich muss aufhören, meine Maus in der Weltgeschichte umeinander zum Jieten, Alter. Weil ich schon wieder umdreht hab in der Finstern. Sehr fix. Ah. Die arme Maus, die hat so viel mitgemacht. Wie ist denn das dann? 2024 Oktober mit VR-Brille? Frag für einen Freund. Das mach ich nicht. Das mach ich nicht. Die ist nämlich kaputt danach. Und für das war sie ein bisschen zu teuer. Gut, das Ding ist zwar schon wieder 5 Jahre alt. Mittlerweile über 5 Jahre alt. Aber trotzdem hat das Ding einen gepflegten Tausender gekostet. Und I guarantee it, die fliegt. Die VR-Brille fliegt. Es gibt in dem Sinne auch kein Halloween-Special, weil's kein, es gibt kein Spiel, wo ich sag, das tät ich als Special machen. Ganz ehrlich, wir haben völlig unerwartet mitten im Oktober mit dem Horror-Special angefangen und haben uns in Indie-Games hinein hassverliebt. Das is für mich, das hab ich halt überhaupt net kommen sehen. Ja, weiß ich noch, wie sich die Sommerpause dem Ende genähert hat. Wie sich die Sommerpause. Ja, da steht jetzt dann gleich einer drin. Die sind da ganz schön zu Tode gequält worden, hä? Wenn das net unser Lüftungsschacht is, wo wir hin müssen. So, nochmal. Am Ende der Sommerpause, da hab ich mir schon gedacht, oh, Horrorspiele schaut's fei mau aus. Und der Horror-Oktober ist eigentlich schon immer witzig und der taugt euch auch, ich weiß das ja. Und ich mag das ja auch einmal im Jahr. Und wie ich dann From the Darkness so mit aufnehmen hab müssen, schon fast zwangsweise, weil eben keine anständigen Spiele net da sind. Und Alan Wake 2, wovon ich mir viel erhoffe, das wird jetzt kein Horrorspiel in dem Sinn wie das hier zum Beispiel. Oder wie das, was wir die letzten zwei, drei Wochen gespielt. Is das eine miese Scheiße mit dieser Scheißkamera, ich werd narrisch. Blair Witch hab ich schon gespielt. Visage hab ich schon gespielt. Madison hab ich gespielt. Das vorherige Amnesia hab ich gespielt. Das aktuelle Amnesia hab ich gespielt und das war scheiße. Layers of Fear 1 und 2 haben wir schon gespielt. Deswegen. Wow! Hau ab! Dieser Körper ist nicht mehr nützlich. Was? Entspann mal deine Schultern, Birger. Ich kann net! Du hast gar net so unrecht, ich hab schon Kreuzweh. Mann, ich mag wieder Diablo spielen! Was tu ich jetzt da herin, Mann? Ach so. Wieso hab ich jetzt einen Vorschlaghammer? Ja, toll. Ah! Stop it! Musst du die ganze Zeit spammen fürs Licht? Ja! Ich sitz die ganze Zeit da und drück die ganze Zeit auf F umeinander! Ah, das haben wir aber jetzt schnell gefunden. Da war wieder mein Duselbierverstand. Hau die Bude ein jetzt! Ja! Freilich, wir gehen immer tiefer. Hey, wollen wir mir nicht eigentlich aus dem Krankenhaus abhauen und nicht ins finsterste Loch kacken, wo wir han? Was ist denn eigentlich passiert? Komm jetzt! Himmel, Vater, wo san wir denn hier? Ah, was? Was ist denn hier? Oh Gott, wo haben wir denn hier? Geht jetzt noch ein Abschnitt, oder? Dann kotz ich aber. Folge den Kerzen, okay. Oha, was ist denn? Ich hab harte Skyrim-Vibes. Kommt gleich der Draugr. Tja, lieber der Stealth Archer Sepp und gleich durch die ganze Ding durch. Opa, geil! Wir waren mit Saw, es spricht. Was? Weiß ich nicht, was du meinst damit. Ja, aber warum soll denn der Krankenhaus so ein Kerker und dann wo Leute in so einem Käfig drin hocken? Komm, hör mir doch auf, du! Wie viele Leute haben die da umgebracht? Wow! Was, warum denn? Das ist Stirn, da gehen wir auf. Was ist da? Oh, das ist ein Sarg vor mir. Hoppala! Entschuldigung, mein Fehler. Ja, wo, mein Gott, jetzt muss ich wieder da links ummi. Das Mundschalt schreibt: Zefix, Birger, wenn jetzt keiner mehr gute Horrorspiele macht, dann lern ich das und mach a richtig gutes, dass es du dann spielen kannst. Du, ich hab schon oft einmal drüber nachgedacht, dass ich mich mit der Unreal Engine 5 ein bissel auseinandersetz und so ein kleines Horrorspiel mach. Dät mich interessieren. Aber wann zur verfickten Hölle soll ich denn das machen? Saw, das Spiel. Gibt's ein Saw-Spiel? Das ist doch bestimmt absoluter Scheißschrott, oder? Oder? Das dät ich wissen. Da hat doch mit Sicherheit irgendeine. Oh, Schwert. Was ist das? Ah, Schalter, ja, freilich. Macht Sinn. Schalter in der Gruft bei die Draugrs. Macht auf alle Fälle Sinn. Ja, gibt's damals auf PS3. Das ist doch mit Sicherheit voll der Kack, oder? Opa, merci dir. Schluss jetzt mit der Donaterei. Und Schluss mit dem YouTube-Superchat vor allem. Schluss mit dem YouTube. Ah, das Tor ist offen, okay. Folge den Kerzen, hat's geheißen. Jetzt gehen wir aber links rum im Kreis, hä? Das war wieder künstliche Entlängzieherei, dass ich da im Kreis gehen muss. Mir tut der Finger schon weh, Spey. Es wär cool, wenn ich jetzt dann mal wieder, weißt du schon. Ein bisschen mehr seh. Da grunzt irgendjemand. Da hinten. Ah, ich sag jetzt einfach nix mehr. Das Sprinten wär schon schön gewesen. Ah! Ah! Flo, merci dir. Wie wär's denn mit Nightmare House 2? Ist zwar ein wenig älter, aber auch gut. Läuft auch auf der Unreal Engine. Das kenn ich nicht. Das kenn ich nicht. Aber kann schon mal gut passieren, dass mittendrin. Was ist denn da wieder los? Kefta Sepp, schon wieder ein neues Mitglied. Was ist da wieder los? Bringt's mich nicht durcheinander. Zum Beispiel diese, na, komm jetzt. Na, nicht in der, na, ich durchsuch jetzt nicht jedes Loch nach dem scheiß Schlüssel da. Wahrscheinlich im Sarg drin, hä? Ah, langsam wird's zu viel, Mann. Ich hab die Schnauze voll. Ich will nach Hause. Ich will nur nach Hause. Jetzt ist 10:30. Ich mag nimmer. Ich mag einfach auf. Lass mich endlich raus. Wobei raus? Wir haben ja irgendwo in einer Höhle. Herr Kefta, merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Küsschen aufs Nüsschen. Vielen, vielen Dank. Mach jetzt die Scheiße auf! Mutiert gerade so ein bissel zum reinen Walking Simulator, muss ich sagen. Nochmal, mit Sicherheit gerade jemand zuschaut, der sich fragt: „What the fuck are you doing?“ Führe das Ritual durch und ich lasse dich frei. Was für Ritual? Wer lässt mich frei? Krankenschwester. Oh, okay. Körper, Hand, Kopf, Fuß. Muss ich Hand finden. Da ist ein Körper. Der gheert ganz links. Ganz links auf. Auf die Säule. Wie was? Körper, Hand, Kopf, Fuß. Ab in den Chat. Jetzt muss ich da nur umeinander pimmeln mit dene vier Trimmer da. Ich krieg en Vogel. Oh, Fuß. Fuß hammer. Wir haben den Fuß. Head and Shoulders. Körper, Hand. Ah, ich kann's eh bloß da einlegen, wo's einpasst. Is eh net so tragisch. Okay. Du, hinter die Suche, hast schon net da? Da hammer en Arm. Aber großes Skelett. Die klaa Mieze is aa da! Klaa Mieze! Ich hoff, dass mir da bald fertig sin, weil ich nimmer mag. So, und wo waren mir jetzt noch net? Mir waren da hinten, mir waren da drin. Mir waren da hinten, da waren mir noch net drin. Da waren mir noch net. Da brauchen mir noch en Köppes. Den Köppes. Mir fällt der Finger ab. Wo? Noch ganz Pipi? Na. Kein Pipi zu sehen. Ich kenn mich nimmer aus. Jetzt halt. Oh Gott, ich will ja nur hier raus. Ich will ja nur hier raus. Stattdessen gehn mir immer weiter rein. Jetzt machen mir noch irgendein komisches Tschernobyl-Ritual da mit dem. Und jetzt? Und dann? Ritual? Es ist endlich vorbei. Du, da merk ich nix davon. Was? Was ist los? Sie sind das perfekte Gefäß. Ihr Körper ist stark, Ihr Geist ist schwach und Ihre Seele ist reif für die Übernahme. Ach, bin ich jetzt dran. Du dachtest, du könntest diesem Ort entkommen, aber du warst immer dazu bestimmt zu bleiben. Toll! Ich werde dich von deinem erbärmlichen Dasein befreien. Na, kein Tropfen, net nochmal von vorne anfangen. Jetzt wirst du mir dienen. Oder ein bissel Blair Witch. Blair Witch. Echt? Ohne Happy End? Nach einer umfasslichen, ja. Nach einer umfassenden polizeilichen Untersuchung des Krankenhauses kam die... Ja, mach ein wenig laut, du Arschloch! Nach einer umfassenden polizeilichen Untersuchung des Krankenhauses kam die erschreckende Wahrheit über die Gräueltaten ans Licht. Die Leichen der Opfer der Krankenhausschwester enthüllten die grausamen Folterungen, denen sie ausgesetzt waren, und ließen sie in ihrer Entstellung unkenntlich werden. Die Krankenschwester sammelte Körperteile von den Patienten, um den perfekten Körper für dieses Wesen zu schaffen. Das Einzige, was von James gefunden wurde, war seine VHS-Kamera. Die VHS-Kassette enthält alle Geheimnisse des Krankenhauses und wurde nie der Öffentlichkeit gezeigt. James' Schicksal bleibt ein quälendes Geheimnis. Oh, war net bloß Epidemic Sound? Ich sag des, wie's is. Komm, mach die Scheiße zu, weil ich ausrast! Hey, habts ihr den neuen Merch schon gesehen? Hoppala, ich hab das Ding noch offlassen. Upsi. Weil wir grad dabei sind, weil sich eh gleich wieder alle schleichen. Wer den neuen Merch noch net gesehen hat, wir haben endlich ein Horrormotiv. Hosenunfall, Hashtag Bremsspur-Squad auf Bierger-Worthy. Küsschen aufs Nüsschen. Hauen Sie sich rein. Danke an alle, die sich so ein Ding genehmigen. Hey, wenn's schon mal da is, leichter wird's mir nimmer gemacht. So, weg damit. Chat rein. Alek, what a trip, Alter. Okay, wie nach jedem finalisierten Spiel Fazit. Es ist ein bissel künstlich in die Länge gezogen. Jetzt am Schluss aussi, da hätt ma sich eine halbe, dreiviertel Stund sparen können. Am Schluss aussi funktionieren die Jumpscares nicht mehr so. Bevor sich überhaupt alle schleichen, press the like button. Thank you very much. Heißt so viel wie, druckst bittschön auf den Dammerling nach oben, weil sonst kommt der Wookie-Mann in der Nacht und schneidet dir dei Pipperl ab. Oder deine Fuddelapperl. Ja, das ist auch nix. Oh, dennoch, nichtsdestotrotz ist Grafik fast egal. Es ist halt ein bissel ein Jumpscare-Fest. Jumpscare-Fuck-Fest, sagen wir's so. Das ist das Einzige. Aber gut, ey, das war von einem Single-Entwickler. Ja, das war eine Person, die das gemacht hat. Das darf man halt dabei nie vergessen. Das ist wichtig zum Wissen, ja. Wenn das jetzt ein Double A oder ein Double A oder einfach bloß ein einfacher A-Game gewesen wär, hätt ich gesagt, schwierig. Aber diese 5-Euro-Spiele erfüllen ihren Zweck. Ich bin mindestens anderthalb Stunden sitz ich so da und bin gestresst. Und darum spielen wir's, weil's eine Hassliebe ist. Und die Jumpscares funktionieren auch. Natürlich funktionieren die. Aber ich glaub, dass der Sonntag-Ruhetag hat sogar mitzählt, der 25. halt nicht mehr. Und die ganze Gaudi, die lässt natürlich auch nach einem Monat Horror-Oktober, lässt es nach. Nächste Woche werden wir noch einmal, kämen die letzten beiden solchen Spiele, wie wir's jetzt grad gespielt haben. Die letzten zwei. Ich weiß noch nicht was. Ich glaub, September the 7th. Und schauen wir mal, was Emika noch so hat. Schauen wir mal, was die Emika Games waren die besten. Und eventuell Welcome to Kowloon. Das tät mich auch noch interessieren. Das ist der Nachfolger von dem From This Darkness oder From That Darkness. Und leider gibt's den Nachfolger von Summer of 58 nicht. Schauen wir mal. Als nächstes kommt Madison 2. Glaub ich nicht, dass da ein zweiter Teil kommt. Das Problem mit Horrorspielen ist halt auch, mit solchen Horrorspielen ist halt auch, damit ist kein Geld verdient. Ja, das spricht keine breite Masse an. Da geht niemand her und buttert da 3 Jahre Entwicklung rein, mit einem ganzen Entwicklerteam von 50 Leut. Das tut ja keiner. Versteh ich auch, ja. Silent Hill. Silent Hill hat's probiert mit PT damals, ich glaub, das war 2014. Und PT ist ja die Vorlage von allen diesen Spielen. Von allen. Von Visage, von Madison, von alles, was wir die letzten 3 Wochen gespielt haben, in den typischen alten, abgefuckten Häuser und so. Oder in den typischen Wohnhäuser, wo dann Sachen passieren und so. Aber gut. Der NB92 schreibt, doch, ist schon seit Februar 2023 draußen. Was? Madison 2 soll 2024 kommen. Was? Das muss ich jetzt schnell googeln. Madison Official Site. First-Person Psychological Horror Game, übrigens eines der besten jemals. Wer sich das noch anschauen will, im Übrigen, der Stream ist noch nicht online. Den wer ich eventuell diesen Freitag einmal anfangen, die Madison-Reihe übers Wochenende nachträglich online zum Schalten, weil ich die gern auch auffindbar hätte. Wishlist now. Das ist der Link für Madison 2. Man kann keine Links einer posten, glaube ich. Was, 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 was? Madison Fever, Part 2 and VR version of the scariest is tentatively scheduled for 2000, tatsächlich, Alter. Madison Fever, Part 2 and VR version of the scariest video game of all time coming up. If you were ballsy enough to play it, I was, and lucky enough to survive it, here's a dare. Tackle the upcoming virtual reality version and eventual Part 2 of Madison, recently chosen by England's Broadband Choices as the scariest video game of all time. Das kann ich nur so bestätigen. Madison war wirklich ganz schlimm. Madison war wirklich ganz schlimm. Madison kommt in VR. Alter, das, wenn's noch nicht kennst, ja, und das in VR spielst, dann bist du völlig gestört, Alter. Dann bist du völlig, was heißt denn tentatively? Was heißt denn tentatively? Deutsch. Vorläufig. Dann kommt sie eh noch nicht nächstes Jahr. Also tatsächlich, Madison 2 ist voraussichtlich für 2024 angekündigt. Dann wisst sowieso, was geschlagen hat. Also selbstverständlich spielen wir das. Wenn das rauskommt, spielen wir's. Außer es kommt zwischen März und September. Wir spielen es nicht, wenn's um 8 hell ist. Hast du PT gespielt, Birger? Nein, leider nicht, nur gesehen. Bitte bis 2024 zum Oktober ein Pulsmesser. Schauen wir mal. Alter, what the fuck, nächstes Jahr wird der Hammer. Mit der VR-Brille spiel ich das nicht. Das kannst du vergessen. Vergiss es. Also vergiss es. Wobei, also das Einser spielen wir nicht nochmal mit der VR-Brille. Ich sag das ganz ehrlich, Madison hat sich so krass in mein Hirn gefressen, dass ich die schlimmsten Stellen noch weiß. Sag ich dir, wie es ist. Das spielen wir nicht nochmal, nur weil's VR ist. Und das nächste ist, ich mein, ihr habt Half-Life Alyx gesehen, da seht's ihr nicht alles. Also das Sichtfeld bei euch, das ihr seht, ist ein anderes wie bei mir. Ist ja klar, ist ja irgendwo, das ist ja kein VR, was ihr da seht, sondern ihr seht ja das auf dem flachen Monitor, aber dennoch wird viel weggeschnitten. Und das ist auch nicht schön zum Anschauen. Sag ich dir, wie es ist. Und das funktioniert auch nur, wenn ich mich mit die Controller, also wenn ich mich halt, wenn ich geh. Okay? Und ihr wisst, wer damals schon dabei war, Half-Life Alyx hab ich mit der Teleport-Funktion spielen müssen. Warum? Weil ich ganz krass anfällig bin für Motion Sickness. Da, 30 Sekunden geh und ich kotz daher, weil mir so schlecht ist. Das kannst du ungefähr vergleichen wie viele Leute haben zum Beispiel Probleme mit dem Lesen beim Autofahren. Kennt das jemand? Die wenigsten werden Motion Sickness kennen von einer VR-Brille, weil die wenigsten eine haben werden, nehme ich an. Aber kennt jemand die Übelkeit, die man kriegt, wenn man unterm Autofahren liest? Das ist eine ganz seltsame Art von Übelkeit, das ist Motion Sickness. Das kommt daher, du fährst im Auto und das draußen bewegt sich an dir vorbei. Und wenn du lest und deine Augen sich auf den Text konzentrieren, auf eine stillstehende Stelle und woanders aber sehen, dass dein Körper das Gefühl hat, du bewegst dich und du nicht damit umgehen kannst, dann wird dir so heftig schlecht, dass man das nicht beschreiben kann. Das ist nicht, wie wenn du was Schlechtes gegessen hast oder sonst was. Das ist ganz, ganz, ganz üble Scheiße. Weil ich werd zum Beispiel nicht seekrank, sowas hab ich nicht, aber das ist wahrscheinlich auch was Ähnliches. Und darum denk ich mal, und ich glaub, Madison ist absoluter Schrott, ein Horrorspiel ist absoluter Schrott, wenn ich mich da rumteleportier. Also von Punkt zu Punkt zu Punkt. Außer ich spiel's natürlich gezielt so, dass ich mich gezielt an Ecken teleportier und dann vorbeischaue und so. Das is, klar, kannt oamol lustig sei, ja, aber dann auf Dauer zieht's bloß wieder alles künstlich in die Läng und so weiter. So. Leit, ich bin schon wieder durchgeschwitzt ohne Ende. Ich kann's net oft genug sagen. Steve, merci für den Euro. Birger, wegen Project Nightmares. Ich weiß, dass ich dir wahrscheinlich schon auf die Nerven geh, aber google es einfach mal, ansonsten weiß ich halt auch net, wie ich dir auf die Sprünge helfen soll. Wär halt vielleicht ein Halloween-Special gut. Schauen wir mal schnell. Project Nightmares. Was ist Project Nightmares? Lass mich. Wieso kommt da? Das haben wir doch schon gespielt. Das ist doch. Das haben wir doch schon mal gespielt. War das nicht ein totaler Scheiß? Das haben wir schon mal gespielt. War das nicht ein totaler Kas, wo die die Alte alle verfolgt und Ding? Ich kann mich nicht mehr richtig erinnern. Das haben wir letztes Jahr gespielt, glaub ich, gell? Und dann hab ich das abgebrochen und dann haben wir das mit dem Dings gespielt. Mit dem Bonker, glaub ich. Das war vorletztes Jahr. Was haben wir letztes Jahr im Horror Oktober gespielt? Madison und was noch? Ich kenn mich überhaupt nicht mehr aus, Alter. Ist dann quasi so wie in Dead at Night mit dem Teleportieren. Nein, nein, und genau in Dead at Night war der Tod. In Dead at Night wäre der Tod, wenn sich dein Beutel in der VR-Brille bewegt. Du hast ja in Dead at Night, hast ja du in eine Richtung geklickt und dann hat er einen Kopf gedreht. Und dann hast du nach vorn geklickt und ist er wusch, schnell viere gefahren. Da tät ich sofort kotzen. Teleportieren ist wirklich, ich ziel mit meinem Controller beim Schauen an eine Stelle, wo ich hin will, druck einen Knopf und dann teleportiert's mich ohne Motion Sickness. Wie heißt das auf Deutsch? Keine Ahnung. Bewegungskrankheit. Ohne Bewegung, zack, an die Stelle. Ansonsten kotz ich dir alles voll. Stimmt, der Mortuary Assistant haben wir letztes Jahr gespielt. Stimmt, stimmt, stimmt. Dead at Night war absolut geil. Das ist richtig, das hab ich komplett unterschätzt. Komplett. Das war richtig stark, ja. Du bewegst dich, ohne dich zu bewegen. Ja, genau, richtig. Ich teleportiere mich von A nach B, stehe dann an einer Stelle und schaue mich dann halt um und so weiter und so fort. Da fehlt mir, selbst da wird mir nach einer Zeit schlecht, aber da fehlt mir nicht so viel. Da kann man entgegenwirken. Wer das übrigens hat, was extrem gut hilft, es hört sich jetzt total bescheuert an. Ingwertropfen, Ingwertee und im Raum an eine bestimmte Stelle, bevor du anfängst, einen Ventilator hinstellen, der dich mit Luft anbläst. Und damit dein Hirn merkt sich das, wo der steht, und du verlierst Orientierung nicht. Also wenn du dann nach da schaust und du weißt, der Wind kommt von da, dann verlierst du unbewusst, unterbewusst nicht die Orientierung, sondern dein Hirn weiß nur, ah ja, da sind wir. Aus Wölfchen. Spiel endlich Moss! Ja, ganz ehrlich, Moss soll man eigentlich endlich spielen zur Erholung von der scheiß Horror-Oktober-Kacke. Wir haben noch eine Woche und dann kommt Alan Wake. Und weißt, was dann kommt? Dann werden wir zeichnen. Dann werden wir zeichnen. Ein, zweimal. Ist zweimal okay? Was sagt ihr? Was sagt der harte Kern? Ist zweimal an einem Mittwoch zeichnen abends ist in Ordnung? Oder gelangt euch einmal auch? Lasst euch überraschen, was für ein Motiv das wird. Also, vielleicht ist ja jemand noch nicht dabei, ist ja schon wieder ein Jahr her. Das ist eh so krass eigentlich. Es gibt Merch-Motive bei mir, die zeichne ich. Ja, ich hab mir das vor 5 Jahren irgendwann einmal ausgedacht oder vor 4 Jahren mal ausgedacht. So, was kann man Cooles machen, was kein anderer YouTuber et cetera macht, sondern zeichne dein Merch-Motiv selber. Und ich versuche mir da richtig Mühe zu geben. Ich glaub, das wird auch von Jahr zu Jahr, glaub ich, hoppala, wird's besser. Ich hab mir ein Zeichentablet gekauft. Ich gestehe, ich hab auch schon ein bisschen angefangen, damit ich mich wieder an den Stift und das Motiv und so weiter gewohne. Und ich zeichne das halt einfach selber. Und normalerweise machen wir immer zwei Zeichenstreams. Wir machen mindestens, machen wir einen. Schauen wir mal, wie der ankommt. Ich kann das mittlerweile, glaub ich, sehr gut an den Zuschauerzahlen bemessen. Und dann machen wir entweder eine oder zwei. Wir werden sehen. Ein Bob Lost wird's leider nicht mehr geben, weil ich da so gnadenlos nah an einem Strike war beim letzten Mal, dass ich da keinen Bock drauf hab. Mach eine Abstimmung fürs Zeichnen. Das machen wir. Pass Obacht. Umfrage starten. Wie oft zeichnen? Einmal, zweimal und öfter sowieso net, weil sonst, beim dritten Mal muss ich fertig sein eigentlich. Was? Wieso Strike? Weil die Firma, die hinterm Bob Ross steht, eine dermaßen strenge Scheiße ist und nur noch Geld mit ihm machen, dass du vom Bob Ross nix zeigen darfst. Ich hab keinen Strike nicht kassiert, aber ich hab ihn abgeschmettert, sagen wir's so. Ja, da hab ich letztes Jahr einen Strike kassiert dafür. Für die letztes Jahr Bob Ross. Weil Urheberrecht von der Folge, bla bla bla. Hab halt Einspruch erhoben, bla bla, und hab halt, das ist, hallo, ich hab da was Neues draus gemacht, das war mein Programm, das Ding war so klar da unten drin, das hat eine Zeit gedauert, aber, und ist dann, wie soll ich sagen, ist zurückgezogen worden. Ja, aber im Kostüm war trotzdem nice. Zweimal war's richtig lustig, ja. Schauen wir, vielleicht gibt's ja irgendeinen anderen Maler. Aber das ist ja nicht der Bob Ross, nicht das Gleiche. Seh schon, 80 Prozent, wie viele Stimmen haben wir? 144 haben für zweimal. Das sind jetzt auch nicht so unfassbar viele Leute, aber gut. Ist nicht so tragisch. Ist nicht so tragisch. Hab ich einen Herrn Dominik übrigens beim Resubben übersehen vor einer Viertelstunde, tut mir leid. Hallo Tritt, wie geht es deinem Arsch da? Kannst du mir bitte sagen, warum bei The Last of Us Stream Nummer 5 ab Minute 19 ungefähr 10 Minuten rausgeschnitten wurden? Kann ich dir leider nimmer sagen, warum, aber wenn sowas passiert, ich hoff, du bist übrigens noch da, Herr Varga. Herr Varga, bist du noch da? Entschuldigung, ich hab dich übersehen. Wenn sowas passiert, dass im Nachhinein Sound zum Beispiel fehlt, und wenn, dann ist nur Sound, dann hat irgendjemand das Video geclaimt, den Stream geclaimt und das lass ich mir halt nicht bieten einfach. Das ist in einem Videospiel drin, diese Musik, und wenn ich da dann einen Dings kassier, einen Claim kassier, sehe ich nicht ein. Dann schneide ich den Sound heraus, dann passiert das. Dann passiert das. Wie viel hast geschrieben, Fein? Ab Minute 19, Fein, ungefähr 10 Minuten. Ja, da ist wahrscheinlich irgendein Soundtrack, klar, ich weiß natürlich nicht mehr auswendig, ist auch schon dreiviertel Jahr her wieder. Ja. Wann kommt The Last of Us 2? Nach dem Zeichnen. Parallel zu Alan Wake 2. Alan Wake 2 wandert dann irgendwann mal von Montag Primetime auf Mittwoch und Mitte, Ende November sowas werden wir dann anfangen, The Last of Us 2 zu spielen. Und da werden wir uns auch Zeit lassen, sag ich dir, wie es ist. Ich erwarte ein gutes Spiel, das dauert auch lang, da braucht man mindestens 10 Streams, wenn nicht 12. Noch dazu mit Gamepad rumspacken beim Rumzielen und so weiter. Herr Wagner, nicht Wager. Hab ich Wager gesagt? Entschuldigung. Herr Wager! Herr Wager, wageln Sie den Wager einmal aus. So, jetzt ist 5 vor 11, der Stream ist schon wieder fast 3 Stunden lang. Jetzt ist es Schluss. Meine sehr verehrten Damen und Herren, was heute in diesen Donations schon wieder abgegangen ist, ist absolut völlig utopische, kranke Drecksscheiße. Please stop it. Oh. And get some merch. So, genug Werbung für heute. Vielen Dank, verdammte Scheiße nochmal für alles. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Es war mir wieder ein Fest. Ich schwitz wie eine Drecksau. Ich war heut schon duschen, aber ich geh nochmal duschen. Das hilft sowieso nicht, weil sonst stink ich wieder alles voll. Du weißt eh, was ist. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich ziehe mein graues Haupthaar für Sie. Es ist mir stets eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen, und der Horror Oktober ist doch immer wieder mal was Besonderes. Und das Schöne ist, diese Indie-Horror-Games, die bloß einen Stream lang dauern, die kann man ja vielleicht einmal, zumindest über den Winter noch einmal, einmal oder zweimal eins mit aufnehmen und einmal einschauen. Schauen wir mal. Aber ich mag auch nicht alles durchspielen, haben wir nächstes Jahr nämlich nichts mehr. Das ist auch nichts. Gut, wenn nächstes Jahr Madison 2 kommt, wir werden sehen. Vielen Dank nochmal. Bussi aufs Nussi. Danke für die ganzen neuen Mitgliedschaften. Das waren halt, glaub ich, so viel wie noch nie. Ich weiß nicht, was da los war. Kruzifix nochmal. Danke für die ganzen Resubs. Press Triple F für die Moderatoren und jetzt verpisst euch ins Bett. Wir sehen uns erst nächsten Montag wieder um 20 Uhr. Und dann tät ich sagen, machen wir nächsten Mittwoch, machen wir kein Cities Skylines. Ich glaub nicht. Da machen wir Horror. Irgendeinen Horrorschund machen wir zum Abschluss. Und nächsten Freitag, also nicht den Freitag, am Freitag in einer Woche, Alan Wake 2. Okay? Dafür, leider, fällt das Halloween-Special aus. Aber ist nicht so tragisch, glaub ich. So. Und jetzt schleicht euch. Danke an die Kackfrisuren, die das Spiel halt empfohlen haben. Verpisst euch. Holle! Bis Montag. Vorab ein schönes Wochenende. Schnauze.